Herzlich willkommen. Nein, jetzt noch nicht herzlich willkommen. Heute haben wir eine lustige Tierlist über Chips. Wir reden darüber, dass unsere Solarindustrie von der chinesischen Ameisen gefickt wird. Der Benz stellt die wichtige Frage, ob Leute etwas Radikales in ihrem Leben brauchen. Wir haben noch Top oder Flop über Länder, wo wir anfangen. Der Gio macht kurz einen Ausflug in Swiss Dare Challenge oder was auch immer das ist. Nein, ist nicht Challenge, aber Swiss Dare Dings. Und ich komme wieder 15 Minuten über. Die Leute haben Angst heutzutage. Viel Spaß. Viel Spaß. Da liegt ein Düftchen in der Luft. Nice. Wir jetzt wieder so tun, als wären wir Kollegen, damit wir da das durchbringen. Mala Bibi. Herzlich willkommen zu einem leislichen Intro. Autsch. Hey, Das ist schon ein riesen Job an. wieso? Er hat das Intro, er hat die Folge gepostet, aber weiss nicht, wie unser neues Intro klingt. Es klingt wirklich schön. Gemütlich. Ich finde es gut, dass du sagst, wenn wir jetzt so wieder so tun, als wären wir Kollegen. Das sage ich jetzt immer. Oder? Das ist ist jetzt im immer, Das ist ja. jetzt im Intro standardmäßig Ja. drin, ja. Nice. Dann kannst du dich auch schützen vor deinen woken Kollegen. Aber scheiße. Das ist eigentlich wie so eine Klausel im Vertrag, wo du einfach so irgendwie festhaltest, so, jetzt mit tun, so. Ich habe nichts mit diesen Leuten zu tun. Ja. Wir tun nur den Podcast wegen Fame. Wegen Fame, die letzten Podcasts sind nur irgendwie so 6, 7 Aufrufe. Ja, voll. Was Ja, ist wir haben passiert? keine Story mehr gemacht. Ja, der Benz übernimmst du das wieder. Ja, aber die letzten Gio, paar du Folgen müsstest sind ja nicht so promowürdig gewesen. Ja. Die letzte ist letzte wieder ist gut eigentlich gewesen. gut Die haben mir gefallen. Ja. Aber die letzten paar Vorder, die sind so... Ja, muss vielleicht nicht jeder hören. vielleicht besser. Wir sind schon ein bisschen abgeschweift in kritische Gebiete. Ja. Der Benz ist krank. Benz, wie geht's dir? What the fuck? Er ist plötzlich Krank. voll angegriffen, wenn wir über seine Krankheit reden. Die Immortal, was hast du vorhin gesagt? Scheissen, richtig Immortal Iggy. Immortal Iggy ist krank. Auf das Mal weiss man wieder, dass er gleich vielleicht verletzlich ist. Er ist Das macht ihn angreifbar. richtig fertig. Shit. Wir haben doch gesagt, wir essen nicht mehr während dem Podcast, Iggy. Benz, hast du nur halb so viele Türen können umschleppen heute wie sonst haben wir es? Ja. Hat es sie traurig gemacht? Ja. Gut. Wenn wir gerade mit der Tierliste anfangen. Nein, wir finden jetzt mal an, dass der Benz reinkommen kann, mit der Solarindustrie an. Okay. Ihr wisst, vielleicht könnt ihr euch erinnern, der Gio, manchmal erzählt mir das, dass der Gio ein richtiger Weltretter ist. Halt ein richtiger Macher-Weltretter, nicht so wie ich. Ich rede davon und der Gio macht es, weil er ist in der Solarindustrie. Und er hat uns First-Hand-Infos darüber, wie das... Also, weißt du, dass irgendwie die Solarpanels werden irgendwie fast jede Woche so ein bisschen günstiger. Ja, nicht nur die Panels, alles. Aber alles, was von den Chinesen kommt, wird einfach brutal günstig. Jetzt im letzten halben Jahr sind die Modulpreise zur Hälfte gefallen. Zur Hälfte. Das ist, weißt du, viel. Ja. Meine vorher haben wir irgendwie... Ja. So, ja. Weißt du, wenn es vorher irgendwie 200 und jetzt nur noch 100. Ja. Weißt du, so. Und nachher... Was ist der Meter? Ja, ich habe eben dann Ja, weißt du, den Gio gefragt. Das Ding ist, alle europäischen Firmen, bei denen kosten die Panels doppelt so viel wie bei den Chinesen. Und die Chinesen drücken einfach so hart den Markt, um einfach wahrscheinlich halt die ganze Industrie da zu ficken. Ich habe eben darum den Gio jetzt gefragt. Wahrscheinlich haben jetzt in China die Preise sind wahrscheinlich so tief, dass die im Moment wahrscheinlich gar nicht so viel verdienen. Habe ich zuerst überlegt, damit sie Schwierig. wirklich den europäischen Markt einfach so ausrechnen und sie nachher wie die Preise können doppelt so viel auffetzen. Man muss überlegen, weißt du, das, was ich gesagt habe, die 100 Stutz, das ist mit unserer Marge. Ja. Und das ist mit der Marge von unserem Händler. Ja. Das heisst, die, Also, die du musst mal überlegen, ja, was was wie das viele Chinesen die noch verkaufen. Also ich weiß ja nicht. ich weiß nicht, wahrscheinlich die Hälfte geht sicher weg, oder? Über Händler und eure Marge. Wahrscheinlich also eben, ja. Wahrscheinlich kannst du etwa die Hälfte rechnen, wo die wahrscheinlich an dem verdienen. Das ist voll krass. Vielleicht nicht einmal, keine Ahnung. Und nachher haben wir eben, drum sind wir nachher auf die Ameise gekommen. Nachher haben wir gedacht, ja... das Wieso Ding von ist- Ameisen kommen? Jetzt kommt jetzt... Halt...
China hat ja generell schon einen Konkurrenzvorteil, weil sie einfach auf so gewisse soziale Standards, halt sozialstaatmäßig und so, können sie wirklich drauf schießen. Weil sie halt ihre eigenen Leute wie so ein bisschen ficken. Und dann hat der Gio gefunden, ja, irgendwie, das ist wie so ein Ameisenhaufen. So, sie haben ja auch das andere, wahrscheinlich das andere Selbstbild so und finden, ja, wir sind einfach wie, wir schauen alle miteinander, dass so das grosse China grösser wird. Und Meinst du, Chinesen sehen für Chinesen auch alle gleich aus? ich glaube es nicht. Nein. Ich glaube, wir Für sehen mich sind für Chinesen alle, also ich Du nicht, nicht. ich bin einfach speziell überall. Ja. Ich falle unter. Das glaube ich aber glaube, gar wir nicht. Die sehen sind ja alle Chinesen color alle rasiert. Also, aber bei uns haben wir ja schon ein paar. Da haben wir verschiedene machen. Ja. Durch Hollywood können die wahrscheinlich das Gesichtsding viel eher als wir. Aha, ja. Das hat ja nur mit dem Aufwachsen zu tun, von Gesichtern erkennen. Vielleicht, ja. Aber Nein, ich glaube, also das sie ist doch so selber der Ding. können sich sehr gut unterscheiden. Das Gefühl, sie können sich gleich gut Bist du unterscheiden, sicher? wie wir uns können unterscheiden. Ja. Vielleicht sind es legit Ameisen. Und sie können sich nicht unterscheiden. Da meisten können sich auch Sie furzen sich auch untereinander. Ja, aber das ist nur, wie sie sich anfurzen, oder? Das weiss ich nicht, wie die sich untereinander. Ja, mit Pheromon. Aha, wir reden von der Ameise. Ja, eben. Ja, vielleicht sind die Chinesen ja auch anfurzen. Vielleicht. Also, machen- ahoi, Ching Ching! Meinst du, Ahoi, Lingling! gibt es nicht auch den Death Circle, Alter? Oh no, ey. Das machen doch Wir sind nur so einen halben Schritt davon entfernt, um etwas richtig daneben zu sagen. Das Ja? machen Chinesen auch. Vielleicht machen das Chinesen auch. Das Ameisen machen das doch manchmal, wenn irgendwie so eine Ameise verkackt und dann irgendwie ein Pheromon verkackt mit Schmücken und danach folgt es sich selber und dann läuft sie ganz im Kreis. Und dann kommen andere dazu und laufen auch mit dem Kreis und laufen so im Kreis, bis sie sterben. Nein. Mal so Circle of Death oder so irgendetwas. Die sind richtig hinterblieben, bis sie irgendwie ein Pheromon verkackt haben. Ja. Und danach finden sie es nicht mehr zurück zum Bund, dann rennen sie ganz im Kreis. Das kann man vorstellen, weil sie tun ja so die Spur legen. Ja. Und wenn es sich selber wieder eine Art, wie wenn es so einen Kreis macht irgendwo und es wieder auf die eigene Spur kommt und nicht checkt, dass es die eigene ist, dann finden sie, oh geil, da kann ich nachher entlang. Und dann voll lustig. Also, kennt ihr den Typ, der die Das ist ja Ameisen lustig, ne? mobbt? Ja, für damals ist es nicht lustig. Ja, einer tut so, immer so Brot her, wenn eine Ameise, wartet bis eine Ameise kommt und wartet bis sie wieder geht und dann nimmt das Brot weg. Und dann kann macht nur das viel bis Ameisen. einfach Ameise, die eine Ameise einfach ficken, weil sie einfach denken, dass sie verrückt ist. Nein, immer so. Nein, das kann Aber ich glaube, es ist nicht echt, weil er Ja. weiss nicht, ob ihm die gleiche Ameise, aber ich finde einfach das Konzept lustig. Und am Schluss siehst du, wie so die Ameisen miteinander fighten. Oh mein Gott. Heute habe ich ein Video gesehen. Ameisen sind so krass, Alter. Ameisen sind schon Wahnsinnig krass, ja. heftig. Heute habe ich aber ein Video gesehen, wie das Krokodil so ein Hippo-Baby frisst, tötet. Und dann Zippo. Und nachher kommen irgendwie, zuerst irgendwie einfach so 50 oder 100 Hippos gesehen, Nein, wie das sie sind das Krokodil Scheissdreck. wegfetzen. So viel, es langt ein Zippo. Ja, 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 aber Eins das lange ist lange eine eine halbe riesige Gruppe gewesen, die haben miteinander das Krokodil auseinandergenommen. Richtig geschämt, oder? Ja, Wie der Elefant. das sie ist nachher, wirklich so zusammen. wie der Elefant und das das Krokodil Ja, und wie- mit drinnen. das Krokodil ist nachher gerade eine Tasche gewesen, ja. Ja, voll. Oder schon. Ja. Oder eine Decke. Oh, was denkt ihr eigentlich so zu Pelz tragen? Voll easy. Wie Alter. geil. Pilzmänner. Gibt Vor allem warm. so Nerds, wenn sie geschlachtet werden müssen wegen Ja, Corona und so. Am besten richtig räudig die Viecher ausblättern. Ja, alle Knüppel und dann kann man das ja. Fell gleich nicht brauchen. Nee, aber ich meine, findet ihr so, habt ihr das Problem damit oder interessiert Ja, schau, weißt du, Was so, heisst, eigentlich interessiert es mich gar nicht, aber ich finde es nicht okay, dass man es macht. Ja, es ist Aber interessieren tut es mir eine Art nicht. Ja. Also weißt du, also, wenn ich ganz ehrlich bin, es kratzt mich eigentlich null, aber ich Ja. finde es scheiße, dass man es macht. Es muss ja nicht sein. Wir haben mittlerweile so viel synthetisches Zeug, das genau gleich gut ist. Ja, ich weiß nicht, wenn es gezüchtet wird, ist es scheiße. Aber es ist ja, glaube ich, immer so, beim Fleisch auch. Und wenn es einfach wild wäre, wenn du einfach wilden Fuchs schiessest und dann stopfst du ihn aus und tust noch das Ding. Ja. Aber weißt du, wenn C'est la vie. es Dein dir, eigenes weißt, wenn's Ding dir wenigstens voll ausgenutzt, wenn man es nachher isst und einfach noch gut verwertet und dann halt den Pelz auch noch nimmt, ja, easy. Ja, Aber wenn du einfach ein Tier, oder so wie die Nee. Japaner einfach die scheiße Haie nehmen und ihre Flosse abschneiden und nachher einfach ins Meer werfen. So ist Volk daneben. Ja, wenn sie gut. es wenigstens essen Aber würden. eben, wenn sie dann noch züchtet, Alter, dann ist halt schäbig, oder? Habt ihr das Gefühl, wenn die Leute, die Pilz tragen, eine Art wie so mehr Informationen darüber hätten, würde es dann weniger Leute geben? Also wie viel weniger Leute würde es geben, die Pilz Eine. tragen? Ja, wer jetzt noch Pelz trägt, ist sich bewusst,
Oder nicht? Ich habe keine Ahnung, ich kann es voll nicht einschätzen, ob es wie... Ich meine, wenn du vor 100 Jahren die Aber Frage es war fragst... viel mehr das Ding, gewesen, dass man nicht Pelz tragen und so. Ich habe das Gefühl, das ist wieder voll zurückgegangen. Ja, jetzt kommt eben wieder so ein bisschen Pilztragen in Mode. Was wieder vergessen gegangen ist, dass es nicht okay ist. Das ist schon wie im Fliegen. Nach Corona ist es... Vor Corona ist es richtig so. Du bist richtig gejudged worden. Und kein Influencer hat irgendetwas über Fliegen geredet. Nie über Fliegen geredet. Ja, Es war fast schon peinlich, wenn die du eh Ferien nicht zu hast gehen. können, haben alle gefunden, ja, ich bin auch dagegen. Und jetzt kannst du wieder... Nein, vor Corona. Wo Corona da gekommen ist, was vorbei war, haben sie gesagt, ja, ich habe jetzt genug ich muss jetzt wieder Selfcare machen, ich habe jetzt genug für andere geschaut. Und dann sind alle in die Ferien wieder geflogen. Was für Gründe man alles findet. Ja, sind wir ein bisschen abgedriftet. Die Solarindustrie ist kaputt bei uns. Was sagst du? So ein Scheissdreck. Nein, einfach die Schweizer sind einfach selber die schuld. Ja, alle wieso? Europäer Wir sind könnten einfach sie so, verkaufen. sie hätten einfach das Zeug nicht sollen den Chinesen verkaufen. Wer jetzt rumheult da in Europa, das ist einfach selber die schuld. Was haben wir Ja. gekauft? Ja, das Ja, Know-how. Informationen. Das Know-how, wie wir das Zeug Know-how. gemacht haben, sie einfach an die Chinesen Und vertickt. wir hätten ja das Know-how immer noch auch selber. Also Ja, wir- schon, aber aber es gleich ist jetzt die teuer. Chinesen, die sind einfach krasser, was die Produktion betrifft. Ja, wie sie es halt eben kennen, ja. Weil die kennen es. Bei uns, Sie nur können schon Demokratie den haben. Platz, den du brauchst, ist einfach viel teurer als China. Vor allem, wenn es dann noch irgendwie subventioniert wird, wenn du mit den Europäern ficken kannst. Ja. Ja, ich glaube, der Xi Jinping schaut schon, dass er die Europäer fickt mit dem. Ja, aber wieso? Dann ist doch scheißegal, dann kauft man die da, aber du musst ja gleich montieren. Du machst jetzt Geld mit dem Lohn. Ja, für uns ist es scheißegal. Es ist auch Ja, für die, ja. die Panels produzieren, da scheiße. Ja. Aber es gibt, es gibt genug Kunden, die sagen, ich will nichts, wo China draufsteht. Meyer Burger, die machen jetzt wirklich eine Produktionsstätte zu, gell? Ja, aber das ist ja, die sind auch voll daneben, Alter. Die haben Millionen Verluste. Gibt es noch andere, die besser dran sind? Ich weiß es im Fall nicht. Ich kenne nur Meyer Burger Ja. von der Schweiz. Ich meine, ich finde, so zum Beispiel Solutex ist ein deutscher Dings, die machen geile Panels. Sonst habe ich noch nicht gross so Berührungspunkt mit deutschen oder Schweizer oder einfach allgemein europäischen Panels. Was ich krass finde, es gibt so, also unser Händler hat so amerikanische Panels. Und die sind einfach nochmal doppelt so teuer wie europäische Panels. Wirklich? Und ich check wieder so, wer kauft das? Weiß nicht. Und vor allem sind sie auch schäbiger, weißt du? Okay. Und dann frage ich mich so, wer gibt Geld für die aus? Für die amerikanischen Sind sie einfach so teuer, weil niemand Geld für die ausgibt? Aber verkauft ihr denen trotzdem? Also gibt es Leute, die auch bei euch die Nein, ich sage, welcher Kunde will das, weißt du? Also sagen sie so, ja, was will ich amerikanische Panels, wenn ich europäische Panels für die Hälfte vom Preis kann haben? Ja. Ja, und vor allem... Für den Dann Preis, kannst du- den du für die Panels zahlst, kannst du maßgefertigte Panels Gut, haben. wahrscheinlich, sie haben, Amerika selber intern, sie haben ja jetzt wie so ein kleines Ding, dass sie mega viel Zölle draufhauen für Importsachen. Das heisst, Aber ich frage in mich, wieso Amerika- sie überhaupt das in den anbieten USA dann? sind wahrscheinlich USA-Panels am günstigsten. Ja, wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich sind es gerade Chinesen. Aber wahrscheinlich tun sie den Chinesen Markt blocken. Ja, wahrscheinlich. Ich meine, wir arbeiten hauptsächlich mit Huawei-Wechselrichter und Batterien und so. Schön. Also eigentlich nur mit Huawei-Zeug, weil es ist geil. Ja. Die Aber machen weißt- es verdammt gut. Die Amerikaner ist die war gut. Das muss ja nicht schlecht sein. Oder... Ich weiß- finde Ich es weiss einfach... nicht, die Amerikaner haben ja voll viele krasse Sachen gemacht. Aber ich bin mir nicht sicher, ob die krasse Leute haben. Weil wenn die halt dann auch wieder entscheiden, der Trump darf jetzt nicht Präsident werden, gell? Er ist Nee. verurteilt worden. Nein, aber er ist eben in einem zivilgerichtlichen Dings verurteilt worden und das ist noch nicht ein Ausschluss. Ich weiss nicht, dass er Irgendwie jetzt einen Sneaker machen Oder macht einen Ja, Sneaker. aber das, was er jetzt verurteilt wurde, das ist noch nicht relevant. Okay. Erst wenn er irgendwie würde etwas gemacht hat, wo auf nationaler Ebene so die Staatsverrat und so. Das Dokument, das er in seiner Scheißhütte bunkert hat, was ist mit dem? über das ist er noch nicht verurteilt. Also dort ist das Gerichtdings noch nicht angelaufen und so. Das heisst, Stand jetzt dürfen noch. Ich denke, das ist schon vor einem Jahr oder so passiert. Ja, aber jetzt, die haben 250 Millionen Menschen. Das sind sehr viele Menschen. Ja. Und das sind die zwei Besten, die es finden, zum das Land zu führen. Hey, ich weiß ja nicht, Alter. Ja, aber das Aber was zeigt ist doch denn das? sicher, Was ist denn das? Ist die Politik so verkackt, Ja, dass du ja. nur als Vollidiot kannst Politiker werden? Oder sind die gescheiten Leute einfach, ja Bro, es ist mir nicht so wichtig, ich will lieber da wirklich für etwas Gutes machen? Nein. Das, aus meiner Sicht zeigt es auf die einen Seite auf, wie dumm das so die Menschen so als Gesellschaft sind, so, weil wir einfach nicht klarkommen mit der Komplexität. Und das Zweite, wo halt in den USA wirklich das Problem ist, dass ihr ganzes Wahlsystem ist ausgelegt auf das vor irgendwie, wann ist die USA gegründet worden? Wann hat es das?
Keine Ahnung. Vor 52 1600. Jahren, oder? Irgendwie so vor 250 Jahren oder so. Oder vor Amerika 200 ist Jahren, irgend so. 52 keine Jahre. Ahnung. oder so. Oder, hä? 52 Jahre. Ich habe keine Ahnung, aber sie haben... Wie, Man sagt, das ist ja, ja die älteste Demokratie und die gibt es seit 52 Jahren oder so, wenn ich es recht im Kopf habe. dann doch 46, er ist jetzt der 46. Präsident und die sind halt mindestens 4 Jahre gewesen, eher 8. Und dann sind das schon irgendwie, das Ich sind finde schon es viel. lustig, dass die älteste Demokratie die traurigste Demokratie Ja, aber das Problem ist, Es ist ja keine richtige Demokratie. Sie sind auch nicht mehr eingestuft als richtige Demokratie. Ah, nein, wirklich? Ja, schon seit irgendwie 3-4 Jahren und so, weil das Problem ist... bei Wieso ihnen- lutscht sich denn der selber den Schwanz mit der ältesten Demokratie? Ja, das erzählt sich selber. Das Problem ist bei ihnen, dass irgendwie du einen Abgeordneten wählst aus deinem Distrikt und die Person geht nachher, früher ist das logisch gewesen, früher haben sie jemanden müssen schicken mit der Kutsche dann zu dem Kongress und die Person hat dann eigentlich für die Leute, die ihn gewählt haben, Ja. den Präsident gewählt. Das heisst, sie wählen ja nicht selber den Präsidenten. 248 Jahre. Ja. Sie wählen nicht selber den Präsidenten, die Leute, sondern sie stimmen für eine Vertretung ab von ihrem Wahlkreis oder so und die dürfen dann frei wählen, was sie will. Also die muss nicht einmal irgendein Versprechen einhalten oder so. Also ich kann auch sagen, ja, wählt mich einfach, ich will dann selber schauen. Genau. Aber im Normalfall sagen sie schon, ich will der. Ja. Und dann noch den Plot-Twist! Plot Lass sie mir wirklich kein das Versprechen dürfte es machen, rein für so. Das dürfte Und- das Hey, dürfte es, ich ja. verstehe nicht, wie kann man Und, das und akzeptieren? das Ding ist auch, halt, weil du das Zwei-Parteisystem hast, nur Republikaner, nur Demokraten, hast du nur die Chance, also die Republikaner haben eigentlich nur die Chance zum Gewinnen und die Demokraten haben auch nur die Chance zum Gewinnen, wenn sie genau sich auf eine Person einigen und nur die tun. Weil sonst haben die Leute, die sich gegenseitig wählen, halt, Ja. ja. Aber die der ist so, weil ist so und bleibt so, weil war so ja noch schlimmer als die Schweizer durchgezogen. Ja, das ist wirklich Das ist ja absolut true. Und es gibt auch noch so ein... Ja, vor allem ist es Straub, weil die dann auch so mächtige Leute sind. Ja. Es ist ja dann so, es ist ja dann nicht einfach irgendeine Schweiz oder ein Liechtenstein oder so. Ja. Sondern es ist halt so legit das grösste Land, das es gibt. Wo die grösste Kriegsmacht. Aber eben so, der Kandidat auswählen ist einfach der, der am Leute schon schreit und sagt Der, so, der am bekanntesten ist. Es ist einfach Ich meine, wirklich der nur- Dings, der Kanye West ist auch ins Gespräch, dass er Präsident wird. Und er hat ja wirklich auch Reden gehalten und alle haben gewusst, dass er kandidiert. Aber es gibt wahrscheinlich so viele andere Leute, die auch kandidieren, aber keinen Schwanz gehört von denen. Ja, Aber wenn so einer wie der Trump kommt, wo schon alle seit Jahrzehnten kennen und wissen, wer er ist, dann denken sie, oh, der will Präsident werden. Und dann weiß es jeder. Und dann, Gott, Alter. Also der Biden eben. ist nur jetzt im Rennen, weil er eine Chance hat gegen Trump, weil sonst niemand genug bekannt ist bei den Demokraten, dass er es könnte. Schon, Ja. aber ich kann mir nicht vorstellen, also da würde sogar ich den Trump wählen. Der Biden regt mich so auf, das ist eine Missgeburt. Nein, der Trump ist... Also, Also ja, der Trump ist auch eine ist Missgeburt, schlimmer. aber Der der Biden- andere, ich weiß nicht. aber ich der glaube, checkt mittlerweile gar würde ich nicht. auch sagen, es ist gescheiter der Trump als der Biden. Nein. Müsst mal überlegen, was in den 3 Jahren oder so, wo der Biden jetzt dran war, hat sich viel verbessert. Hat's? Für die USA, innerhalb. Ja. Schon? Scheiße ist halt, Was dass denn? sie haben... Er hat so Ja, aber eben, Klimapaket, er ist einfach ein Sozialpaket. Maskottchen. Was? Hast du ja dann einfach ein Maskottchen oder Das ist ja scheißegal. Er Ja. hat ein heftiges Klimapaket und Infrastrukturpaket und so reingebracht. Und das wirst du bei den Republikanern nicht durchbringen, weil die sind halt wirklich eher einfach... Klar, die Demokraten sind auch Ultra-Elite-Partei und setzen sich auch für die reichen Leute ein, aber die Republikaner setzen sich für die reichen Leute ein und gegen die Armen und die Demokraten setzen sich für die reichen Leute ein und tun ein bisschen noch etwas für die armen Leute machen. So. Die Demokraten sind die Arme ein bisschen mehr wert. Ja, Oh es mein ist Gott, wirklich, das ist es ist aber wirklich heavy, also, wie ich es verstehe, ist es wirklich so. Und darum ist, also wirklich, die beiden, du wählst dort keine... Aber wieso Du haben weißt die, nicht, Darum kann das Land auch Person. nicht funktionieren. wieso haben die nicht mehr als 2 Parteien Du wählst eigentlich? keine Person, du wählst keine Ahnung. Das Ja, ist das- einfach Geschichte. Darum kann die die sich Welt entwickelt. das nicht funktionieren. Ich meine, bei uns funktioniert es ja auch nur... Ich meine, es ist ja easy, dass es eine SVP gibt und es muss einfach den Gegenspieler geben. Mhm. Und dann gleicht es sich wieder aus und dann gibt es wieder eine Mitte. Aber wenn du voll... Darum muss es dann eine harte SP geben, die so völlig überrissene soziale Sachen machen will. Und ja gut, SVP, die Einfach die SVP. SVP-Sachen macht. Der Du, den haben wir jetzt mitbekommen, der nicht SVP-Chef wird, der Dettling. Nein. Der ist einfach ein Klimawandel-Lüge. Ja, ja stimmt, ich habe es mitbekommen. Ja, das ist so eine nein, da Missgeburt. kann niemand etwas machen und Es ist auch gut für die Bauern, so sehr ein gut für die dummes... Ja. Landwirtschaft.
Und dann denkst du, hey, schau, eben SVP, eigentlich, es hat niemand etwas gegen die SVP, so als in der Demokratie wichtig und alle Aber gegen und so. dich hat die Aber CD... es geht nicht um Meinungen Oh, da. du bist einfach ein Riesen. Ja, sorry, Ja, es geht nicht um Meinungen. Nein. Es geht nicht Nein. darum, dass er wissenschaftliche Fakten nicht ernst nimmt. Und Ja. die wissenschaftlichen Fakten nicht ernst nimmt, ist das, was uns gerade fickt, was uns seit 50 Jahren fickt. Und vor allem tut es so dumm, dann noch nicht ernst nehmen. Weil, also, als würdest du die Schweiz von der Landwirtschaft leben und nicht vom Skitourismus oder so. Hä, bist du dumm, Kollege? Das ist nur einfach fest Bullshit. in einer Fantasiewelt von Aber warum? Schweizer. Alter, ich weiß gar nicht. Ja, das ist krass. Ja, auf jeden Fall. Aber ich checke nicht, von wo das kommt. Man will einfach sich nicht Schuld geben. Oder hat man dann eine Schuld gefühlt und dann will man sich nicht Schuld geben. Das ist ein kleines Kind. Oder was? Ich glaube, das hat nicht mit dem so. Das ist glaub, einfach wirklich pure Ignoranz. Ja, aber Ja, aber von wie wo kommt die das? Ignoranz? Ja, einfach ein falscher Stolz auf Ja. seine Nationalität. Ja, aber dann, dann ist der Stolz gebrochen, weil man müsste zugeben, okay, wir haben verkackt. Ja. Aber das kann, weißt du, auch wenn er alt ist, kann er immer noch sagen, ja Bro, wir haben schon früher verkackt. So weißt du, es ist ja dann niemand gibt ihm die Schuld, so als Person. Nee, Das ist scheißegal. Aber er ist natürlich schon auch der, der ja die SVP vertritt. Also die Ja. Leute, die SVP wählen, sind ja die daran glauben, dass die grünen Leute gefährlich sind für die Schweiz. Also das machen die ja nicht. Aber es glauben halt wirklich viele Leute, dass die Grünen gefährlich sind. Ja, oder Aber die wenn Linken ich, oder so. Wenn ich mit aber- meinen Eltern, von meinem Vater und meinem Großvater, die sind ja auch voll gegen die Grünen. Ja, voll, ja. Und Warum oder, sind es gegen die Grünen? Weil sie halt einfach die Grünen als unrealistisch und halt eben so als die, wo... Weißt du, wenn du mit ihnen redest, merkst du schon, dass sie eigentlich auch so gewisse sympathisieren würden mit den Grünen, aber sie sehen dann halt auch wieder einfach das ganze Woke-Zeug und all das. Ja. Das ist sicher der Grüne im Weg, das habe ich aber schon immer gesagt. Ja, aber aber was ich halt das Gefühl habe, ist eben einfach die Sachen, die dann teuer werden. Oder wenn du dann musst eben ja, das Ding ist, eine Ölheizung rausnehmen und eine Also, Wärmepumpe ja, installieren. das finde ich- das was finde ich Bürger gar halt nicht lustig, anfinden. ja. so Sachen, in Deutschland siehst du es jetzt ja recht gut. Die Grünen haben wie, ich erzähle es natürlich aus meiner Sicht und ich bin auch ein Grüner, klar, vielleicht bin ich dort selber irgendwie in der Bubble hin und check's nicht, aber so wie wieso ich bei den Grünen bin, ist, wie ich das Gefühl habe, das Parteiprogramm der Grünen oder so ein bisschen die Leute, die bei den Grünen sind die halt näher an der Realität so ein bisschen mit dem ganzen Klimawandel, mit Biodiversitätsverlust und so, habe ich das Gefühl, das ist näher an der Realität. Also es würde sich auf jeden Fall lohnen, jeden Franken, den wir jetzt investieren, in dem Sinne, auch wenn er nicht super effizient eingesetzt wird und so, blablabla, alles das. Jeder Franken, den wir jetzt investieren, spart uns Kosten in Zukunft. Und das kostet aber jetzt. Mal so nebenbei deine 15 Minuten sind noch nicht gekommen. Ja, wir sind... Das ist schon voll ein Polit. Wegen mir sind wir jetzt nicht im Polit drin gewesen. Du hast 5 Minuten Aber- verloren. Ja, das ist okay. Dann mache ich jetzt schnell 5 Minuten zu dem, weil das ist eigentlich auch ein bisschen das, was ich haben will. Ich ziehe meine 15 Minuten vor. Ja, Nein, was? 15 Minuten? Du hast jetzt genau 5 Minuten, um deine Scheiße zu klären und dann machen wir am Schluss 10 Minuten weiter. Okay. So funktioniert das. Und in Deutschland, finde ich, sieht man es gut. Die Leute haben Angst vor den Grünen, weil sie eben das Gefühl haben, Deutschland. dass sie dass die Grünen eben Investitionen wollen und so und die aber dann nichts bringen. Also die Leute sehen ja nicht den Sinn von diesen Investitionen. Sie sehen nicht, was der Zweck ist, weil der erst irgendwann... Halt jetzt 20, 30 Jahre kommt. Das Problem ist, bei den Investitionen der Grünen ist nicht etwas, wo du nachher irgendwie Geld wieder rüberkommst, weil du dann grösser wirst, sondern es ist Schäden, die du einsparst, die jetzt noch nicht rum sind. Und das ist halt wie so klein, du musst halt Vertrauen haben, dass die wirklich das Beste für dich wollen, die Grünen. Ja. An der Grünen Und helfen was schon eben wie das Ding ist- spenden. Ja, und bei den Grünen ist es aber auch so, ich meine, wir haben ja wie in dem Sinn aus meiner Sicht ein Gesamtpaket, also wir wollen ja auch reiche Leute stärker besteuern und das so damit zahlen und die ganzen Woke-Zeugsachen, die bei den Grünen sind, also bei den Grünen nicht so, aber bei den jungen Grünen zumindest mal, das ist auch der Grund, weil bei den jungen grünen Leuten gleichzeitig auch schon recht linke Leute dabei sind. Also wir wollen auch, dass möglichst viele Leute einfach können, leben, wie sie wollen, so, dass man die Leute in Ruhe lässt und dass sie dürfen machen, was sie wollen, solange es nicht auf Kosten von anderen geht. So. Und dass die ärmeren Leute halt, wir glauben nicht, dass arme Leute schuld sind daran, dass sie arm sind, in der Tendenz. Und wollen, dass sie darum wie abgesichert sind. Und darum, die Reichen finden es nicht gerechtfertigt, dass reiche Leute so viel haben und so weiter. So.
Und wenn man das als Gesamtpaket anschaut und sagt, okay, hey, wir haben mega viel Geld. Wir haben mega viel Geld. Und bei weitem genug, um die Probleme zu lösen. Das Problem ist, es ist einfach falsch verteilt. Und jetzt sind die Grünen mit der FDP an der Macht in Deutschland und die Grünen sagen, hey, wir brauchen Investitionen in Klimaschutz und wir wollen die ärmeren Leute entlasten. Und dann sagt die FDP, hey ja, Klimaschutz und so sehen wir ein bisschen, die Investitionen können wir machen, aber die ärmeren Leute entlasten sicher nicht, weil die sollen arbeiten, weil sie ein anderes Menschenbild haben, die FDP. Und jetzt hast du darum das riesige Geschiss in Deutschland, wo einfach alles teurer wird und die sind richtig am Arsch. Die Wirtschaft in Deutschland ist im Moment wirklich am Arsch. Und es ist sogar so jetzt, das habe ich gerade heute gelesen, dass mittlerweile deutsche Firmen in die Schweiz auswandern, weil es jetzt sogar in der Schweiz günstiger ist. Und das liegt das kann ja nicht an den Löhnen liegen oder so, weil Löhne haben wir viel höher, sondern es liegt am bürokratischen Aufwand und an der schlechten Zukunftsprognose in Deutschland. Das ist voll krank. Das hat sich jetzt irgendwie in den letzten, was weiß ich, im letzten Jahr, in den letzten 2 Jahren so entwickelt, ja. Crazy shit. Ja, vor allem, weil es genau das ist, was die FDP nicht will, oder? Was? Was Deutschland wette, das dann genau nicht die FDP von den Deutschen. Die sind ja dann voll verloren. Mhm. Die FDP ist am Abstürzen. Ja, in ja, allen aber ich weiss, Umfrageergebnissen. aber ich meine ja, sie haben dann gesagt, ja, wir wollen die Reichen nicht nehmen, aber wir wollen wir dürfen die Armen nicht reich machen, aber hätten jetzt einfach die Löhne erhöht, wäre es jetzt nicht so fest am Arsch. Weil dann wären die Leute zufriedener. Ja. Ja. Aber egal, apropos Deutschland, Top oder Flop, Klatsch. Pro und Contra. Top oder Flop? Top oder Flop. Probieren wir so eine Länderreihe zu machen. Und wir fangen gerade mit Deutschland an. Benz. Was ist das Top in Deutschland? Top in Deutschland ist, ich würde jetzt fast sagen, Lustig ist, wenn du so würdest, irgendwie so Leute von außen fragen, dann würdest du so sagen, ja, das Bier und so, aber wir haben besseres Bier. ja, als das ist die eben das Deutschen. Problem, aber ich würde Oder sagen, Bier kann man schon drauf schreiben, eher so Kultur, so, ja gut, das kannst du jetzt als Veganer nicht sagen, so Brezel, Würst, Kultur, kommt das von Deutschland? Also die Würste Hamburger. Deutschland finde ich Hey, jetzt sorry, nicht wir haben viel doch bessere geil. Würste Ja. als Deutschland. das weißt ja du nicht, das kommt ja gleich von Deutschland. Was, das weisst du Das doch kommt nicht. von Deutschland. Hast denn du in Deutschland schon eine geile Wurst gegessen? Ja, aber Ja, was denn für die Würst? ja, normale Würste. Ja, normale Würst. Kommen die Würste Auch von zum Beispiel, Deutschland? auch du bist von der Aufschnitt, was Ja, du schreibst halt Autos auf, Kollege, Alter. Autos. Ja, aber die die sind jetzt- Aufschnitt Deutschland fand ich es nicht so geil gefunden. Sie haben zwar ein bisschen viel mehr Auswahl, aber es ist nicht Aber so Aufschnitt geil. ist ja scheiße. Aber bei Ja, Autos das ist ist ja jetzt, aufgeschnittene Wurst. aber ist bei Autos nicht jetzt auch das Problem, dass das mittlerweile gar nicht mehr so Mal. krass ist? Mal. Sind sie immer noch krass? Ja. Ja. V ist. VW, Mercedes, die fixst nicht. Porsche ist anders krass, was Sportwagen angeht. Das ist für mich alles Also Autos. VW. Plus Autos. VW-Konzern. Mercedes nicht. Ja, okay, Mercedes nicht, aber Porsche gehört schon Ähm, zu VW. Ich Mercedes glaube, hat so eine gute Werbung dort, wo so ein Dude fragt, so, was gibt es für deutsche Automarken? Und dann fällt das alle Automarken aufzählen, ausser Mercedes. Und dann sagt er so, haben Sie das noch nicht vergessen? Nein, ich weiß es nicht. Ja, was ist denn mit Mercedes? Ah ja, Mercedes gibt es ja noch. Und dann läuft er weg und steigt so in ein Abschleppwagenauto. Richtig geile Werbung. so geil. Autowerbung. Kennen die Autowerbung mit dem Baby Hitler? Ja, das ist aber fake. Also ja, das ist von Studenten gemacht. Das ist wirklich eine Werbung gewesen. Habt ihr die Autowerbung gesehen, wo irgendwie Ist auch Mercedes. Ist Mercedes? Ja. der Chef BMW hat, also der Chef von Mercedes ist irgendwie pensioniert oder so, hat abgegeben, weil er alt ist und nachher fast am gleichen Tag haben sie, weil die haben das irgendwie schon vorbereitet, so haben sie eine Werbung rausgehauen, wo der BMW-Chef, eben der Mercedes-Chef so Tschüss und so, sich verabschiedet von der Firma und so und nachher geht er heim und nachher steigt er so in also fährt so ein BMW aus der Garage und der fährt zum Garage so, endlich frei, so, endlich darf ich BMW fahren. Das ist auch eine geile Werbung. Als Positives habe ich gedacht, ich glaube, man unterschätzt die Natur in Deutschland. Schwarzwald finde ich geil. Es gibt, glaube Ja, das ist generell cool. ich, Ja. glaub, recht geile Schwarzwald Natur. hat richtig mystische Aber Natur ist Atmosphäre, halt wenn du überall drin so, habe ich läufst. das Gefühl. Natur ist Aber der überall. Schwarzwald hat so einen stimmt schon, eigenen aber- Vibe. Ja. Das ist geil. Ja, das ist schon so. Aber sonst der Rest von Deutschland sieht genau gleich aus wie da. Schon.
Ja. Also ich bin ja nicht weit. Nein, sie haben halt schon alles. Sie haben halt Nordsee. Ja gut, dort bin ich aber und nie geografisch gewesen. ist es ein richtig gutes Landenort. Mhm. Ja, und top, Zweiter Weltkrieg, Hitler. Geile Mauer. Ich kann gut Mauern bauen, ja. Ja. Da kann sich der Trump ein Scheibchen davon abschneiden. Nein, weil... Wenn es aus der zum Minus kommt, dann. Also Ja, Minus ich ist weiß nicht, wie man will, aber sie sind die drittgrößte Weltwirtschaft. Das ist krass. Sie sind einfach die drittgrößte Wirtschaft. Und Deutschland ist ja nicht so gross. Hey, ich habe das Gefühl, ich weiß nicht warum, aber die haben irgendwie so dumme Leute in der Allgemeinbildung, aber wenn es dann um irgendein spezifisches Zeug geht, haben sie so gescheite Sachen, was so Maschinenbau angeht und so. Deutschland. Aber Ja, ich und so find Albert lustig, Einstein Man und so. sagt immer die deutsche Handwerkskunde oder einfach deutsche Qualität und alles. Aber mittlerweile, ich weiß nicht, ist das immer noch so? Also ich meine, wenn ich mich zu Deutschland höre, denke ich so, oh die. Es ist nicht mehr so... Ja, ich glaube, die Leute das noch so aufrecht behalten. Ja, eben, so, alle Deutschen sind immer so, ja, das ist deutsches Ding. Aber wenn ich höre Deutschland, dann bin ich so, ja, ist das wirklich gut oder nicht? Also, immer so, alles, was ich von Deutschland höre, ist einfach scheiße. Aber meine, weißt, ich glaube, das Zeug, was sie produzieren, ist schon nicht schlecht. Aber ich habe es ja letztens gedacht, weißt du, mal eben so Panels, wieder zum Zurückkommen, haben wir so eine grosse Anlage gemacht, wo einfach alles deutsche Panels, wir haben die halt nicht bestellt, ich kenne die Firma nicht, aber es hat geheißen, das sind Deutsche. Aber Kollege, die sind schäbiger gewesen als alle chinesischen Module, Nein, die sie jetzt wirklich? montiert haben. Ja, Also, das kann ich, ja. Viel schäbiger, also zusammen gemacht und montiert, aber ich bin mir ziemlich sicher, dass sie einfach sagen, dass es Deutschland ist, aber von China produziert. Aber gleich, wenn sie einfach sagen, ja, das ist deutsches Zeugs, und dann muss ich sagen, also, alles, was ich bis jetzt von den Chinesen montiert habe, ist viel schöner und besser. Weißt, ich suche so viele deutsche Sachen, die gut werden, aber ich habe keinen Plan. Halt, Ich suche es auch, aber also, ich finde es nicht. was schon krass ist die Geschichte von Deutschland, wie viele philosophische Richtungen, Philosophen, Denker und so, das heisst ja auch Land der Dichter und Denker. Und das ist schon heftig. Ja, voll. Und eben zum Beispiel, ich meine, der Einstein schlussendlich ist ja ein Deutscher. Ja. Ja, Und so nein. Zeugs. Ja, er ist in der Schweiz vielleicht ausgebildet worden zum Teil, Ja, und er ist hat die gleich ein deutsche Deutscher. Staatsbürgerschaft abgelehnt und in die Schweiz geworden. Ja. Weil er genauso gewusst hat, wie mir das Deutschland Sache ist. Hä? Ja. Okay, aber Nein, ich aber so, ja, ich finde das gut, der Denker und Dichter. Und auch, ich habe das Gefühl, der Kern von Deutschland ist schon eher sozial, eben durch den Zweiten Weltkrieg und so. Das hast du jetzt auch gesehen gegen die AfD-Wahlen und so. Hey, und das das, finde ist ich so voll krass. stark. Das Deutsche kommt, finde ich, geile Social-Media-Szene. Ja, voll. Das ist geil Also das von Reddit Deutschland. von Deutschland ist ja bei dem Pixelkrieg, das ist ja Ah, ja, anders. das ist anders krass. abgegangen, ey. In dem sind die Deutschen aber. Das muss man lassen. Ja, sie machen eigentlich nur Die haben echt richtig cooles abgeliefert am Reddit r/place. Ja, und es ist auch gut produziert. Dort merkst du es Ja. eben schon. Es ist alles gut produziert. Und ich meine, es gibt viele berühmte amerikanische YouTuber, wo ich manchmal so schaue, die haben so, die haben so da 20 Millionen Abonnenten und so, aber die sind bei weitem nicht so gut produziert, wie so der grösste Lappi, der 10'000 Abonnenten hat. Ja, oder so. voll. Das ist schon krass in Deutschland, auch so Comedians und so. Klar, hast immer wieder Leute, Ja, Für Vor allem das, die dass sie so alten schlechtes Leute Internet sind so haben in voll- Deutschland, sind sie recht gut mit ihrem Internet. Ja. Ja. Ich glaube, wenn die Deutschen ein bisschen bessere Leitung hätten, könnten sie noch viel mehr leisten. könnte aus denen richtig etwas werden. Ja. Ja, das ist schon Strub. Was ich auch noch gedacht habe vorher, so, also nein, zu dem Dichter- und Denkerzeugs, das finde ich auch so etwas Strubs. Eine Art die Leute, die AfD so klein, ja, weißt du, und muss doch auf die guten Sachen in unserer Geschichte schauen und so, unsere Philosophen und Aufklärer und so. und die sagen jetzt gegen Und die den. sagen genau das Gegenteil von dem, was Ja. die AfD eigentlich wollen. So, das ist voll krass, dass das die Leute so eine Art verschieben. Ja. Was gibt es noch Gutes? Ich habe das Gefühl, es gibt Nicht viele die deutsche Deutsche, die auch ein bisschen gutes Comedy-affin sind, weil so viel Scheiße ist in Deutschland. Ja. Weil Comedy kommt ja immer von dem Tragischen. Darum gibt es in Amerika auch viele gute Comedians. Ich finde schon, die Deutschen haben noch einen lustigen Humor. So einen zynischen, so einen dunklen. Ja, so zynisch, ja voll. Ja. Die einen, die Nüren. Nein, alle Deutschen. Die So, Deutschen es haben gibt- wirklich einen sehr zynischen Humor. Es gibt so Alle. ein paar alte Comedians, die sind so lächerlich. Nein, ja, die sind Ja, okay, lächerlich. gut, ja. aber die gibt es auch jetzt noch. Ja, so ein Genau. Kristall Das ist oder einfach so, so das ist einfach ein etwas. Das ist so, Ja. so einfach so eine Sparte vom Aber auch so aber die Satire-TV-Sendungen und so, die Ja. sind am Ohren gut Ja. gemacht. Das ist schon. Ich finde Satire-Sendungen, ich schaue so viele deutsche Satire-Sendungen, weil die haben einfach,
Die haben Satire durchgespielt, Alter. Ich finde das wirklich, ich find die geil. Was meinst du, so Böhmermann und Ja, die voll. Anstalt und so? Ja, Zeugs? auch Sat 3, oder wie heisst Ja. die Sat? Die haben Ist auch das eine nicht geile- Österreich? Keine Ahnung. Nein, ist auch ein Deutscher. Der geht manchmal bei der Heute-Show, die haben auch geil. Ja, das heute schon. Ja. Und eben, der geht schon manchmal bei der Heute-Show dabei. Der hat aber, ist eben was 3 Sat oder Sat 3. Kann sein, keine Und Ahnung. das ist nicht Österreich, das ist auch Deutsch. Und der hat auch eine gute Satire-Sendung dort. Aber auch so die einen YouTuber, finde ich, machen, gut, das ist ein wenig Satire. Das ist einfach so Aber es ist gleich so die Media Frustration in ist dem eigentlich Blick geil, von das, Arte. Ist französisch. Deutschland. das ist Franz. Ah, shit. Französisch-Deutsch, die haben sich zusammengebunden. Haben sich zusammengetan? Ja, Weil das wäre ein Die machen krasses gute Plus Dokus. gewesen. Weil Arte Ja, ist schon krass, aber ist dass schon du mehr das einfach gratis Französisch. überkommst. Und das ist besser als... ich ja. weiß auch nicht. Ja, man kann es bei beiden gut nehmen, Ja. ja. Aber sie machen wirklich gute Dokumentation, das ist krass. Ja, eben. Deutschland kommt guter Strom. Wir können jetzt auch... Ah ja, und wir können ein Plus nehmen für mich noch, dass sie bei der Energiewende jetzt Gas geben. Sind wir jetzt krampfhaft am Plus suchen? Ja, wir können ja mal mit dem Damit wir Minus nachher mit anfangen. dem Minus anfangen können. Ja. Ja, okay, wir suchen wir noch etwas Gutes über Deutschland. Etwas wirklich Gutes. Haben wir nicht. Wir haben zum Fall schon viel. Wir haben Ja, wir müssen nicht mehr. 2, mehr. 4, Nee. 6, 8, Was haben wir Flop? 9! 9 Top. Erster Also jetzt Weltkrieg, Deutsche- Zweiter. Also erst kann man ihnen nicht böse nehmen, Zweiter Ja, der Weltkrieg. zweite eigentlich auch nicht. Mal. Also der erste verstehe ich gar nicht. Das schiessen Serben Österreicher ab und am Schluss die Deutschen schon. Das peile ich gar nicht. Das peile ich legit nicht. Das ist wirklich einfach asozial Was gegenüber. ist das so gewesen, oder was? aber Ja, Österreich hat der österreichische Walfang, König ist Mann. umgebracht worden von einem Serb und dann hat Österreich einen Krieg ausgelöst und dann hat es halt eben durch die Verbündnis voll durch Zusammenhalt Ding gegeben und dann ist Krieg entstanden, weltweit. Und am Schluss sind einfach die Deutschen gefickt worden. Und am Schluss müssen die Deutschen kapitulieren und den ganzen Krieg auf ihre Kappe nehmen. Und dann ist eben das Versailles-Abkommen gekommen. Und auf dem hat ja der Hitler aufgebaut. Also eigentlich ist alles ein bisschen der andere ihre Schuld. Und dann ist der Zweite Weltkrieg ist schon wieder ein Österreicher gewesen, der die Deutschen Ja, das angestachelt stimmt auch hat. wieder. Das ist immer die immer die Österreicher. Österreicher. Die Österreicher sind wie so der Bulli aus der Klasse und Ja, haben immer voll. probiert, die Deutschen zu etwas anderem zu führen. Der Oder hat- einfach die ja. Schuld abzuschieben. Auf Der Österreicher ist der redet mit einem und danach der Lehrer der andere beschuldigt und der rausschickt. so dich gaslightet und was du noch. Ja, wirklich. Scheiße, ja. Aber ja, wir sagen das, aber eben, das kann man ihnen fast als Minuspunkt geben, weil ich finde, dass eben mit dem sozialen Zeug, was sie jetzt machen, das Bewusstsein ist schon um. Mhm. Und also in den meisten Köpfen. Jetzt logisch, die AfD ist hoch, aber ich glaube in den meisten Köpfen eben, dass wir sind mehr, das darfst du ihnen eigentlich nicht haben. Mhm. Aber eben, Politik ist scheiße, Lobbyismus ist scheiße, Die Deutsche Bahn. die Deutsche Bahn ist scheiße. Ja gut, das hängt auch wieder mit dem Zweiten Weltkrieg zusammen, aber das Berlin-Zeug, das Teil, das ist wirklich scheiße gewesen. Was? Was Eben der Berliner Mauer. ja, Berliner Mauer und einfach generell Deutschland trennt. Ah, Aber es hängt ja auch wieder mit dem Zweiten Weltkrieg Müssen wir zusammen. nicht, also nehmen wir nicht Sachen, die jetzt scheiße sind und unabhängig davon, ob es jetzt eine Art wie von dort kommst, aber das, was jetzt so scheiße ist. Nazis. Ja, Nazis sind halt immer noch. Das Ja. sind Nazis halt scheiße. Aber Nazis gibt es überall. Ja, aber jetzt mit der AfD ist schon krass, dass die, also eben die Leute, die Jeder sie Vierte. wählen, sagen ja nein. Was haben sie, wir sind ja nicht 25% Nazis schon? oder so, aber sie sind ein bisschen runter jetzt wieder. Ja, aber dann ist halt jeder Fünfte, das ist ja Aber krass. Das ist, ja, ich glaube, nein, Jeder sie, Fünfte. Ja, also von denen, die halt, wählen. nein, das sind wahrscheinlich Umfragen, das heisst, es ist wahrscheinlich legit jeder Fünfte. Bei der Umfrage einfach die der Straße rumlaufen. Ja. Das ist scheiße. Das ist krass, ja. Bildung finde ich, sollte jetzt eigentlich auch besser machen. Bildung Die haben die Bildung ganz verreckt. Ja. Kollege, der eine, wo ich Podcast höre, der Floyd, der hat seine Kinder kommen jetzt auch in die Schule. Mhm. Und die Schule hat von ihm, er musste angeben, also sie hat es nicht gemacht, Bildungsgrad von ihm und Einkommen von ihm. Also wirklich das Klassending, dass die wie höher gebildeten mehr wie die Abi machen und so. Das ist bei denen volles Ding noch. Ja. Das ist krass. Deutschland hat eine der schlechtesten ich weiß nicht, wie es heißt, Konversionsraten oder so. Also eine Art wie, bei ihnen ist so ein gewisser Effekt, das kann man irgendwie halt mit Punkten so ausrechnen. Sie haben eine der tiefsten Punktzahlen, wenn es darum geht, dass ärmere Leute, Kinder eine Art, dann irgendwann eine bessere Ausbildung bekommen. Also du kannst viel schlechter bei ihnen eine Art aufsteigen in der Bildung jetzt, wenn es nur um das geht, weder zum Beispiel in der Schweiz.
Noch bei uns Ja, regen bei wir uns uns ja ist, schon drüber. ja, aber bei uns ist es eigentlich schon wirklich gut. Also ich könnte jetzt gut studieren, das ist eigentlich nicht so das Problem. Ja, jetzt, ich glaube, Weil ich will, also. jetzt eine Art mittlerweile, dass es in der Erwachsenenbildung jetzt da aufgestockt wurde, ist es krass, aber weil mega viel in der Primarschulzeit und in der Oberstufenzeit, eine Art der obligatorischen Schulzeit, immer noch so ist, dass es mega abhängig ist von deinen Eltern und so, das ist schon, hat bei uns immer auch noch, also Chancengleichheit sind wir noch nirgends. Wir sind einfach besser als Deutschland. Ja, aber das ist ja das, dass die Frauenquote eine Art die Chancengleichheit zerstört. Weil das wird jetzt auch viel diskutiert. Was? Dass die Frauenquote verhindert eine Art, dass die Klassenquote noch geringer wird. Sag so finster drin. Noch nie gehört. Sie ist richtig. Shitare. Also, Noch nie gehört, aber ja, mal, es wird darüber diskutiert. Ja. Ist ja gleich. in der Woke-Ball wahrscheinlich nicht. Nein, aber es ist halt so. Der Felix Lobrecht hat sich auch mega viel mit dem befasst, weil er hat gesagt, Bro, Alter, es wird immer über Frauenquote geredet. Aber er selber ist ja voll aus einem alten Viertel. Also sein Vater ist ja, Mutter ist gestorben und der Vater ist arm aufgewachsen. Und er hat es mega cool gefunden, dass dann er ein Abi hat machen, hat er auch nicht durchgezogen. Aber der hat Schwester da. Und das war mega schwierig für sie, oder? Und so Zeug. Ja. Weil das ist fast nicht möglich. Und dann, ja. Aber das ist ja logisch, das ist ja überall so. Und aber dass dann, wenn du Frauenquote hast, dass das wie gesenkt wird, wie so eine Art die Frauen, die als Quote reinkommen, die Platz wegnehmen für die nicht das B+ haben, das Vitamin B B+. und so. Vitamin B. Aber das ist ja das Ding. Ja. Und Ja, das wäre wie, wahrscheinlich ist das so ein Fall von wegen, okay, das ist wahrscheinlich ein anderes Kippen jetzt gleich ein auseinander anderes ist. Problem auch gleichzeitig. Also, Das ist halt die Händchen. Das ist der Krieg nicht noch mehr krank machen. Jemima, der Christian wird krank wegen dir. Also, dann habe ich noch, was habe ich vorhin noch gehabt? Die Deutschen sind ein bisschen komisch. Ja, ich würde Sagen sagen, wir es ist. Grundunhöflichkeit. Grundunhöflich. Das regt mir richtig auf, der deutschen Kollege. Aber ist es nicht Ja, Mimi. einfach... Ja, aber Ja, das Mima. merkst du richtig, wenn du in einem Laden bist, Kollege. Die sind Ja. so viel unhöflicher. Ja, aber ist es nicht einfach, dass wir sie eine Art wie nicht verstehen, also dass wir sie falsch verstehen, weil es bei uns ganz etwas anderes würde heißen, wenn sich ein Schweizer so verhalten, wie sie sich die Deutschen verhalten, dann wäre das für uns richtig unhöflich. Aber wenn die Deutschen sich so verhalten, ist das für sie ja nicht unhöflich. Sie meinen Ja, vielleicht das ich nicht. weiß, Weißt was du, du was ich meinst. Ja, und jetzt, wir sind ja ein Schweizer Podcast. Aber wir sind Schweizer. Aus unserer Sicht... Und wir finden das nicht gut. ja, aus stimmt, unserer aber er hat Sicht- nicht einmal so einen deutschen Dönerladen eben gehabt. Okay, gut, das ist natürlich auch kein Deutscher, der einen Dönerladen hat. Aber wo dann auch den Preis angepasst hat, hinten hat er eine Tafel gehabt, wo er aber erst reitet, wenn sie bestellt haben, wo irgendwie der Preis angepasst ist, wenn jemand sagt, ich kriege ein Brötchen, ich kriege einen Döner, ich bekomme einen Döner oder halt, ich hätte gerne einen Döner oder und so. Und je nachdem, wie nett du sagst, ist er günstiger gewesen. Das war in Deutschland, oder was? Ja, ich weiss nicht, irgendwann ich es mal gesehen. Ich kriege Ich kriege einen Döner. Ja. Aber ja, ich weiss, was du meinst. Ja, Also, aber schon also aus so. Vor unserer allem Sicht so ist es Deu- wirklich... Also, ich kenne das ja auch. Also ich finde es wie auch so ein bisschen... Ja, ich weiss, aber Eine Art das finde regt ich mich nur eigentlich- bei den Münchnern auf und so. Weil, Bei den München. ja, wenn ein Berliner verschroben ist, dann ist es wieder anders, wie der Dialekt, der Icke und so. Das ist dann wieder wie normal, du denkst, ja, das ist der Dialekt, ist voll easy, aber wenn andere Deutsche so reden, dann regt es mich richtig auf. Ich bin fasziniert, dass du so im Game bist, dass du die kannst unterscheiden. Also weißt du, dass du so... Also, die Berliner Dialekte kannst du schon gut unterscheiden. Nein, nicht vom Dialekt her, sondern dass der Band scheint viel vom Münchner gehört, dass er das kann einschätzen und viel vom Berliner gehört, dass er das anders kann einschätzen und so. Ist das alles Podcasts und Ich und höre Videos? alle Podcasts, die es auf Podcasts gibt. Witzig. Ist ja witzig. Mimi, was ist mit dir los? Sie ist richtig Du mehr. hast das Mikrofon. Sie hat gemerkt, sie hat letztens herausgefunden, dass sie gar nicht den Beruf scheiße gefunden hat, sondern dass sie einfach nicht gerne schafft. Nein! Mimi, wirklich? Ja. Bist du jetzt bei den Tieren auch nicht mehr Mal, ich froh? bin schon glücklich, aber es ist halt einfach, ich bin von Natur aus einfach langsam. Kannst du dir das Mikrofon geben? Das ist lustig. Ich bin von Natur aus einfach langsam. Und das ist schon immer Und das ist einfach nicht Ja, jetzt hast du produktiv. auswerten. Hä? mein Was haben wir? Problem. Also, Deutschland hat gewonnen. ja, eigentlich bis jetzt schon, aber wir haben schon noch viel mehr Sachen, die Deutsche negativ Reich. sind, oder? Mimi, was ist negativ an Deutschland? Grosse Städte, ich habe einfach grosse Städte nicht gern.
Ich weiß nicht, ob man das als negativ das kann kannst nehmen, du aber nicht ja. zählen lassen. Es geht um Deutschland, Mimi, nicht um die Welt. Ja. Etwas, was an Deutschland schäbig ist. Aber für mich ist Deutschland für ihre Größe gar nicht so grosse Städte hat, nicht? Also Berlin ist Das weiss ich nicht. Ja, aber Berlin ist ja ist nicht scheiße, New York oder so. Ja, fair. Oder zu Sri Lanka, Kawakaki oder wie das heisst. Oder zu Dubai oder was auch immer. Dubai ist im Fall gar nicht so groß. Hey, Es hat ich einfach hab krasse keine Ahnung. Gebäude dort. Aber, ja. Gehört dich eh nicht. Easy, Im also... Gegensatz zu dir bin ich schon mal in Dubai gewesen. Wirklich? Schon mehr als einmal. Aha, am Flughafen. Oh mein Gott. Also, Mach's nicht kaputt. Mimi, Der Flughafen zur ist schon Inspiration, wir haben die deutsch-spanische Kacke. Lobbyismus haben sie ein Problem, Politik ist... Lobbyismus haben sie, glaube ich, ein riesiges Problem. Politik Ich ist glaube, schäbig. die haben das riesen Problem mit Lobbyismus. Ich habe keine Ahnung, was dort... Aber ja. Das ist ein Problem mit Lobbyismus. Das ist kein Geheimnis mehr. Ja, aber im Sinn von... Ist es nicht, haben wir nicht auch ein Problem mit Lobbyismus? Also ist es bei ihnen speziell scheiße? Nein, du siehst Leute, die... So fest das Problem ist. Ja. Nein, es ist wirklich ein Problem. Kannst du dich mal informieren, aber es ist wirklich ein Problem. Nazis sind halt scheiße, was sie jetzt auch immer mehr wieder haben. Oder sich mir zeigen, die Bildung ist schäbig. Und sie haben eben so eine Grundunhöflichkeit für uns. Und dann so Leute wie der Dieter Bohlen. Sie haben so Grundunhöflichkeit. Ja, sie haben wirklich auch ein paar schäbige Leute, so ein paar richtig schäbige Figuren der Öffentlichkeit. Und sie haben auch so einen Prinz Markus, ist das ein Österreicher, der Prinz Markus von anderen. Keine Ahnung. Das ist also eine riesen Missgeburt. Und was haben sie noch für Leute? Ist das nicht der Ich Tomatenkopf? ich finde der Schweiz richtig schöne Menschen. Ich verstehe nicht, warum man als Schweizerin einen Ausländer haben will. Ich weiß nicht, ob wir das gehört haben. Vielleicht ist es auch gut, dass wir das jetzt nicht gehört Das ist haben. vielleicht schon gut. Das ist vielleicht schon gut. Mimi? Gut, du darfst eigentlich nicht über deine eigenen Leute abbranden, hä? Und die Wirtschaft ist halt jetzt wirklich auch gerade wirklich am Arsch. Also, Ja, das ist ja gleich immer noch drin. 2, 4, 6, 8... Ja, das Internet aber kannst sie du auch noch haben- draufschreiben. Ja, Das ist das auch ein Internet. grosser Minuspunkt. Was? Internet. Ja, Internet, Kupferkandal, Bergbauskandal mit Kohle. Internet Ja, ist schon, sie ja. bringen- sie Dings bringen kannst es du auch, wirklich nicht Lützerath kannst du aufschreiben. Energiepolitik. Aber das kann man eigentlich zur Politik gelten lassen. Ich habe aber Energiewende eigentlich als positiv, weil jetzt geben sie wenigstens Gas. Ja. Ist das eine gute Idee mit dem Lüfter? Nein, Müssen wir ist Pause gar nicht. machen? Ich weiss auch nicht, wieso der Benz jetzt auf einmal anfangen zu kochen. Bands? Weil ich da bin. Seine Frau ist da, da wird gekocht. Also, wir Dein Mann ist krank, Jemima. tun eine kurze Jemima, Auswertung dein machen. Mann ist krank. Und er kocht für dich. Ja, Jemima. ja. Wir tun eine kurze Ja, schon. Auswertung machen, dann gibt Sagst du es... Fehler, Jemima? Wann hast du das letzte Mal gekocht für die Wege? Es ist dein Mann. Es geht nicht um mich. Ich habe das letzte Mal gekocht, wenn ich Curry gemacht habe. Also, okay, jetzt haben wir 9 gegen 10, also 9 Pluspunkte. Okay, Benz, wir 10 machen noch ein paar Minuspunkte. Minuspunkte gegen Deutschland. Nein, es ist schon jetzt... Es ist so ein knappes Negativ bei Deutschland. Und jetzt machen wir kurze Pause, bis der Venti vom Benz wieder abgestellt wird. Ich dachte jetzt in meinem Kopf ein. Also erstens... Ja. Ich glaube nicht, dass du keine eigene Meinung hast. Ich glaube schon. Du hast doch eine Meinung zu Sachen. Zu was? Frag mich zu irgendetwas aus der Politik. Was ist feiner, Cocky oder Pepsi? Ich suche nur Cocky. Es Okay. überall nur Cocky gibt. Okay. Was ist feiner, Pizza oder Burger? Oh mein Gott, ich habe wirklich zu nichts eine Meinung. Was ist feiner, Pizza Pizza Margherita Carbonara. oder Pizza Prosciutto? Prosciutto. Musst schon etwas drauf haben. Okay, du hast eine Meinung. Siehst, ich bin kein Nichts. Ja, du bist ein bisschen etwas, weil du hast eine Meinung zu Pizza. Zum Pizza-Belag. Das ist doch schon mal etwas. Du bist Jetzt so vielschichtig. hat... Ist nicht schlecht, dass auf deinem Pizzabelag Fleisch ist. Nein. Das ist krass, ja. Das ist schon recht kontrovers und du hast eine Meinung. Hast du das Gefühl, hat jeder Mensch gleich viel Wert? Ja, sicher. Sicher. Hast du das schon mal genau überlegt? Hast du Hast das du mir schon jetzt mal, auch gedacht? hast du schon mal durchgedacht? Ja. Durchdenkt nicht, nein. Habe ich gleich viel Wert wie der Benz? Nein, für mich hat er schon mehr Wert. Ja, aber so... Aber so
Objektivmäßig, so Objektiv, rationell. sicher. Gleich Jeder viel. Mensch hat gleich viel Wert. Jeder Mensch an sich, ja. An sich. Tier? An sich. Jedes Tier gleich viel Wert oder das Tier gleich viel wie ein Also Mensch? Tiere haben nicht gleich viel Wert. Tiere. Jedes Tier, gehen wir mal zuerst einfach. Jedes Tier gleich viel Wert. Hast du noch fertig diskutieren? Was? Hast du das Gefühl, ein Hitler hat mehr Wert als ein... Also gleich viel Wert, meinst Also du? das ist jetzt ein ganz schlechtes Ja, Beispiel. gleich viel Wert wie ein... Wie der Mahatma Gandhi. Ja. Aber der Mensch an sich Das Material. hat gleich viel Wert. Aber was denn jeder macht mit sich als Mensch, ist dann wieder etwas anderes. Hast du die Wert verloren? Ja. Was ist der Wert vom Mensch? Was ist er? Wenn einer ein Penner ist, weil er unter anderem Verhältnis aufgewachsen ist und ein Dieb geworden ist, weil er aus der anderen und drunter gekommen ist, oder der reiche Schnöselsohn, der jetzt Hört man dich? Anwalt studiert, und der Mensch kann helfen als Anwalt, wer hat mehr Wert? Benz Gleich viel Wert, wir haben die gleichen Wert. hat gefragt, ob ein armer Kopf oder ein reicher Schnösel gleich viel Wert haben. Ja, ein reicher Schnösel, der Anwalt Ein reicher Schnösel, der Anwalt wird und Leute helfen kann, oder ein armer Kopf, der aber nicht selbstverschuldet arm ist. Habe ich es richtig verstanden? Ja. Ja, Wer hat mehr Wert? da muss man wie zuerst den Wert definieren. Was ist Wert? Ja. Das ist jetzt seine Aufgabe. Ich will eigentlich nicht über das reden. Aber- Vorstellung von Wert. Aber das ist doch gut. Das ist ja schon mal so. Das ist ja, dann hast du ja eigene Meinung zu so Sachen. Grundsätzlich, so in Wertediskussionen. Ja, ich muss blöd gesagt wie zuerst selber über so etwas nachdenken. Und dann könnte ich erst darüber reden und meine Meinung dazu geben. Haben Tiere also ein bisschen untereinander gleich viel Wert? Ja, in so einem scheiß Flüge, wo man auf den Sack geht. Ist schon definitiv weniger wert als so ein herziges Büsi, das am Abend zu mir liegt. Ja. Für dich. Für mich. Flügel, Ja. Und so quasi objektiv probiert anzuschauen. Ja, logisch hat jedes Tier gleich viel Wert eigentlich. Und der Mensch hat mehr Wert als. Der Flügel ist ja weniger als die von einer Katze. Ja. Was? Aber es hat auch seinen Bio- seinen Platz. Die von einer Katze. Es hat Biomasse auch seinen von der Platz im Flüge. Kreis vom Leben. Biomasse von der Flüge ist weniger Irgendein als Flug frisst die das von Flüge, also der, ist es wertvoll für von der die Katze. Eine Katze hat mehr lebendige Zellen als eine Flüge. Ja, aber eine Katze ist für nicht so viele Tiere eine Nahrungsquelle. Sagen wir so, eine Katze kann mir auch etwas zurückgeben. Ja, Eine aber das Katze ist jetzt ist für schlecht dich. Das ist jetzt wieder vermietet. einfach aus deiner Perspektive. Wir reden von einer Art, ob es so einen wirklichen Wert gibt in der Katzen sind Realität. schlecht für die Biodiversität. Hingegen ein Flüge Das ist gut für die ist Nahrung für Biodiversität. ganz viele Tiere. Mhm. Also hat eigentlich eine Katze weniger Wert als Katze könnte auch mega viel Nahrung sein für andere Tiere. Haus- Ja, nur für Hauskatze. Chinesen, aber für andere Tiere eigentlich nicht. Hallo. Ja, okay. Also grundsätzlich haben Tiere so einen inhärenten Wert, so einen In-sich-Wert, wo gleich ist bei allen Tieren. Ja. Und Menschen und Tiere verglichen? Ja, ich würde jetzt sagen, Menschen haben schon mehr Wert als ein Tier. Wieso? Weil Wieso? Menschen Die Fähigkeit haben. ja, einfach blöd gesagt, mehr können nützen. Sie können sie können einander helfen, sie können... Und dir nicht. Kann mir eine Katze helfen? Ja, dir nicht, aber Psychisch, sie untereinander. Eine können Katze kann sich mehr helfen als kann es dir mehr helfen oder kann den Leuten mehr helfen als ein Flüge, weil die Katze hat ein bisschen Ja, mehr stimmt. intelligent. Und dann müsstest du wieder sagen, die Katze hat mehr Wert als die Flüge. Und dann müsstest du ja auch sagen, dass die Menschen mehr, also untereinander verschiedene Werte haben. Ja. Also ich lege vor allem Wert darauf, bei Menschen zum Beispiel, wie sie in einen Mitmenschen schauen. Zum Beispiel. Okay. Das ist für mich ein recht hoher... Mehr Wert als ein Yoshi. Ja. Objektiv gesehen. Ja. Das ist fies für einen Schiu. Nein. Wieso nicht? Habe ich mehr Wert als ein Sven, objektiv gesehen. Ja. Warum? Weil du Lösungen bringst. Du tust mehr Häuschen bauen. Du setzt am Sven seine Sachen um. Menschen zu helfen. Ja, aber er probiert es. Ja. Bis Du jetzt. machst. Stand jetzt. Ich habe noch Chancen zum Aufholen.
Ja, stimmt, das ist auch ein gutes Ding. Ist die Auswirkung vom Handeln wichtiger für die Wertediskussion Als Gedanke, ja, logisch. als Gedanken? Gedanken nützen ja nichts. Das heisst, wenn ein richtig asozialer Kopf aus irgendeinem Zufall das Leben rettet, weil er eigentlich will er jemanden umbringen, aber es geht komplett falsch Der rettet sein Leben. und er rettet irgendjemand anderem sein Leben. Und irgendjemand anders versucht, das Leben zu retten, bringt dann aber jemanden um, obwohl nach bestem Wissen und Gewissen und dann nicht irgendwie so überhastet mäßig so, ich will den Held spielen, sondern wirklich so aus einem guten, bestem Wissen und Gewissen so, oh shit, Mir eine kleine Portion geben. ich will dem sein Leben Wir essen retten. nicht während dem Podcast. Kollege, das Essen ist jetzt warm, da gibt es keinen Podcast, ist mir scheiße. Emmy. Und bringt dabei jemanden um. Ist kein in dem Fall. Welcher Mensch ist Ja, doch besser? schon, aber... Welcher Mensch hat mehr Wert Wirklich auf die Zeit da. in dem Moment, also in dem Dings? Ja, im Moment, der umbringen und das Leben gerettet hat. Hat dann nicht mehr Wert, obwohl er eigentlich... Okay, ist drauf. Also ist lustig, ist gut, kann man sicher so sehen. Ich sehe es glaube ich anders. Aber ist cool, dann hast du ja mal einmal bewiesen, dass du meine Meinung hast. Das ist ja schön. Jetzt, wieso bist du langsam im Arbeiten? Ich kann es dir wirklich nicht sagen. Aber was ist denn das Ding jetzt? Hat dich der Chef zusammengeschissen, oder was? Nein, es hat mich niemand direkt zusammengeschissen. Du hast doch erzählt, du sagst schneller als alle, weil du vom Arbeiten kommst. Als dort. Ja, aber es ist halt, du hast deine Runde. Ich habe jetzt seit gestern, also schon letzte Woche, als ich gearbeitet habe, hatte ich das Vogelhaus gehabt. Das Vogelhaus heisst einfach Katze, nicht Vögel. Okay. Das ist schwer mühsam. Einfach die Katze im Vogelhaus. Und die im einen Zimmer muss ich am Morgen irgendwie, keine Ahnung, 9 Tabletten oder so, 2 Katzen reindrücken. Und die scheiß Katze spuddert die scheiß Tabletten nonstop wieder aus. Es ist so mühsam, denen das Ding zu geben. Du musst es mit einem Spicker machen. Das ist wie so eine Spritze. Aber du kannst vorne das Tablettchen rein tun, nachher zack in den Rachen hinten, das sollte es abschlucken. Und ich getraue mich halt nicht denen, das Teil wirklich voll in den Rachen runterwürgen, weil das tut denen ja auch weh irgendwann. Und darum spuddert es immer wieder raus und ich habe dort safe nur für Medis mindestens eine halbe Stunde. Und das versetzt mich schon mal voll hinten. Dann muss ich in 4 Zimmer rein, nehme die Schällerchen von der Nacht raus, Futterschällerchen, dann alle Katzenkistchen machen, Boden wischen, zusammennehmen, Protokoll führen, Fenster auf, Boden aufnehmen und ins nächste Zimmer. Und es kommt dann auch noch darauf an, was für Katzen du hast, die dir irgendwie so halbe Wände an den Kopf springen oder so. Du musst du halt dort auch Zeit lassen. Dann haben wir 2 Katzen, die wild sind, wo du dort eben genau Zeit nehmen, um sie daran zu gewöhnen, dass da immer wieder Leute putzen und machen und tun. Und wenn ich voll Gas gebe, so wie heute, dann bin ich irgendwie um 10:30 fertig. Mit 4 Zimmern. Und in 2 sind nur eine Katze drin. Also ich habe 2, 4, 6, 7 Katzen dort. Ja, aber Und im Katzenhaus ist auch eine Person, die hat irgendwie, keine Ahnung, 12 Katzen oder so in 4 Zimmer, hat 2 Kleintierkeks und Hühner. Und ist vor mir fertig. Check ich nicht wie? das habe ich aber auch. Ich bin auch immer Ja, langsam. aber was heisst effizient arbeiten? Ich kann nicht einfach sagen, easy, ja, der Boden sieht nicht dreckig aus, ich nehme den nicht auf. Ja, Arbeitsabläufe verbessern. Dass du nicht zweimal musst laufen oder Sachen nur einmal in die Hand nehmen und so Zeugs. Mach ich ja. Oder ein bisschen besser, sich bewegen schneller. Oder du tust es weniger genauer nehmen, vielleicht weil gewisse Sachen gar nicht so wichtig sind. Das haben wir gedacht, das wäre vielleicht noch eine Option. Die Chefin hat auch gesagt, schau, wenn der Boden nicht dreckig ist, die eine Katze Schei, die ich vorhin erzählt habe, die chillt nur auf der Galerie oben. Die kommt nicht runter. Der Boden ist nicht dreckig. Sie geht schnell dort unten ins Katzenkistchen und geht nachher wieder rauf. Dann hat sie gesagt, wenn der Boden nicht dreckig ist, dann musst du ihn nicht aufnehmen. Aber
in einer Woche musst du ihn halt einfach auch mal aufnehmen. Also das ist schon so. Und ich glaube, das nehme ich wie zu genau. Weil ich aber Schiss habe, dass wenn irgendjemand dann mal überkommt, in ein Zimmer geht und sagt, hey, was läuft da eigentlich? Wieso hast du das und das nicht gemacht? Von dem habe ich einfach Schiss. Ja, aber Dass ich habe einfach keinen Bock, um irgendwelche Fehler zu machen. aber ist es nicht bei so Sachen so, dass eine Art wie solltest die einfachste Variante zuerst ausprobieren und dann siehst du, wenn dann irgendwann mal jemand sagt, dann weisst du, okay, muss ich ein bisschen mehr machen, aber also, weißt du, wenn du nicht weißt, ob es nicht irgendwie du selber zu viel machst, das ist ja mega doof. Kacke. Ja. Ich weiß nicht, Benz, wie machst denn du das Zeugs? Bist du so perfektionistisch? Machst du es eine Art so gut, wie es kann gehen, oder tust du irgendwie es möglichst schnell machen? Dass es möglichst schnell ist mit so einem Mindeststandard? Kollege, du musst doch abwägen, was die Arbeit ist und wie genau sie muss sein. Wenn es niemand sieht, ist es scheißegal. Wenn es niemand sieht, ist Aber wenn es scheißegal. alle sehen, musst Wenn du ich gut Shifting sein. mache, ist doch scheißegal, wie schön da Verbindungen sind und so. Ja. Und wenn es dann noch irgendwie am Boden ist oder also das Tafel, das du siehst, dann kannst du es nicht machen, ja? Oder das Möbel. Aber das kommt gerade dort auch vor Tier und allem auch Möbel viel kannst du mehr wirklich drauf nicht an. ganz miteinander vergleichen. Ist ein bisschen- Tier und Möbel. Ja. Da kommt es halt mega viel drauf an. Dass du weißt, wie Sachen funktionieren. Ja, das stimmt. Und Arbeitsabläufe und so sind dort nochmal viel wichtiger. Wissen ist Macht. Ja. Was? Walter Mörs. Wer ist der Walter Mörs? Das ist ein Autor von einem sehr genialen Buch. Der gesagt hat, Wissen ist Macht. Wissen ist Nacht und Wissen ist Macht. Okay. Okay. Was ist jetzt genau dein Problem, Mimi? Ein Blaubeer. Mein Problem ist, Aber stört es irgendjemand, dass du so langsam bist? jein. Genieß Was heisst die ein? Das Ziel wäre eigentlich, dass wenn ich beim Vogelhaus oben fertig bin, dass ich noch dann kann den Kleintier helfen. Wo die anderen alleine macht. Ja. Ja, ist doch egal. Wieso? Nein, das ist nicht egal. Ja, dann kannst du ja sagen, Nein. dann sagst Ich du halt, verdiene tun wir duschen. Dann machst du mal das andere und dann soll sie dir helfen. Ja, Dann nein, ich sieht bin sie, dass auch du- schon dann, aber dann mache ich dann auch nur Katzen und sie macht das Vogelhaus plus Kleintier plus Hühner. Ja, Ich mache fast immer nur Katzen. ja. Und darum, wenn ich dann mal um 11:30 fertig bin, habe ich keinen Plan, was ich bei den Kleintieren machen muss. Also ich weiss schon, ja, einigermaßen da Gegeli raussuchen, Stroh füllen, alles gut, aber so richtig habe ich eigentlich keinen Plan. Ja. Wir haben auch eine Rennmaus. Ich habe bis letzte gar nicht gecheckt, dass ich die machen soll. Nein, Gary geht's gut. Aber wieso weißt du nicht, was deine Aufgaben sind? Ja, Halt da latzt du mich jetzt. Nicht mal mit vollem Loom, sondern es hängt noch die Hälfte aus dem Next Level. weil ich einen Tag mit bin beim Schnuppern. Am zweiten Tag habe ich das Katzenhaus einfach allein gemacht. Ja. Das Prinzip ist ja überall das gleiche. Katzenkistchen rumputzen, füttern. Ja. Und Wie dann lange habe ist denn diese schon dort, wo so schnell ist? Ja, schon lange. Ja. Jahre. Aber ich sage ihnen auch immer so, hey, sorry, dass ich heute nicht früher überkommen konnte. Ich habe einfach noch so lange. Haben sie gesagt, ja, das hat sie sich schon gedacht, schon gut. Aber ich habe das Gefühl, ich habe die Menschen lesen. Ja. Du bist einfach paranoid und unsicher. Kannst du nicht einfach irgendwie fragen, Ja, das weiß kannst ich. du nicht einfach irgendwie fragen, einfach so, hey, eben, falls mal irgendwie etwas wirklich, falls ich zu langsam bin, sagen Sie mir bitte, Das weil, habe ich schon so. gesagt. ja, und dann ist es, dann soll sie es dir sagen, wenn du Ich zu bin langsam bist. wirklich froh um Feedback, positiv und negativ. Ja, Sie sollen mir sagen, wenn etwas nicht gut ist. dann ist ja Aber gut, ich dann chill. kann einfach nicht mit negativem Feedback umgehen. Das Du willst ist mein negatives Problem. Feedback, aber Ja. kannst nicht damit umgehen. Ja, Wieso nicht?
Weiss doch nicht, Kollege. Aber du hast das Gefühl, es ist ein negatives Feedback, obwohl keins ist. Das kann auch gut sein. Nein, es ist so. Das ist einfach Straub. Mimi kommt dann zu mir und sagt, ich habe ein schlechtes Gewissen wegen irgendetwas. Bro, wenn du ein schlechtes Gewissen hast, entweder ist es für mich kein Problem, dann musst du kein schlechtes Gewissen haben. Oder wenn du ein wirklich schlechtes Gewissen hast, musst du nicht sagen, ich habe ein schlechtes Gewissen. Sondern vielleicht machst du dann etwas nicht, dass du ein schlechtes Gewissen hast. Vielleicht du die Städte ansetzen, anstatt einfach sagen, ich habe ein schlechtes Gewissen. Hilft dir niemandem weiter. Ich hatte heute zum Beispiel ein schlechtes Gewissen, weil ich bis zum 20 ab 5 Uhr hatte. Normalerweise sollte man die Abendrunde bei den Katzen und so um 5 Uhr fertig haben, dass man nachher mit den Hunden laufen kann. Das ist das Letzte vom Abend. Dass man irgendwie um 3:30 spätestens zurück ist, nachher füttern und alles gut, dass man um 4:15 vor da oben ist und 4 Abend machen kann. Ich bin um 20 ab 5 Uhr bin ich rausgelaufen. Und man muss sagen, wir waren heute 6. Ist gut, danke. Jenny ist zwar... Also, piep! Nein, keine Ahnung, wie das sagen. Also, das interessiert Ähm, Ich habe es gar nicht Podcast. Moll. Ich schaue noch. Ich rede mit ihm so und so und Sachen. Ich finde das super. Das ist viel zu dumm. Ah, das ist gut. Also, Jenny war nicht rum. Gewesen. Und das heisst, wir waren das 5. gewesen. Das sind immer noch mega... Nein, ist gut, danke. Das 5. Das heisst, 2 Leute müssen laufen. Einer kann das Zimmer putzen, weil meistens pissen sie rein. Und... Ja, mehr braucht es eigentlich nicht. 3 Leute. Und die eine war irgendwo im Altersheim etwas am Rumtümpeln, was wir nicht mehr machen. 2 sind irgendwo etwas da oben auf Baustellmässig am machen gewesen. Und dann ist noch eine ist dann laufen mit den 3 Hunden. Ich habe die anderen 2 gepackt. Ich hatte das Zimmer von diesen Hunden hure hässig, weil der eine die zerrt mich so ein bisschen. Und sie gesagt, komm rein. Und nachher voll die Türen zugebänkelt. Und ich so, voll Scheiße, was ist jetzt los? Und dann haben wir voll ein schlechtes Gewissen gemacht, so ist es gewesen, weil sie müssen eigentlich am Abend nicht laufen. Das wäre eigentlich jemand anders von diesen 2, die oben auf der Busche waren, hätten laufen. Jetzt ist sie aber laufen. Und als sie zurückgekommen ist, war ihr Raum immer noch verpisst gewesen. Also ist auch niemand putzen. Und dann muss sie noch füttern. Und die anderen 3 sind weiss ich wo irgendwo rumgestiegen. Dann haben mich gefragt, ja, bist du schon mit den Hunden gelaufen? Ja, nein. Du kannst ja auf dem Protokoll schauen. Und es wäre noch lässig, dass du nicht irgendeinen Bullshit da machen, wenn 5 Uhr war. Wenn man so mit den Hunden laufen. Und wieso hast du ein schlechtes Gewissen gehabt? Keine Ahnung, weil ich kann nicht gerne, wenn heute sind alle irgendwie so pissig drauf gewesen. Weiss auch nicht warum. Ja. Jenny war irgendwie auch hure komisch drauf gewesen. Das habe ich sowieso nicht gerne. Wenn andere Leute nicht gut drauf sind, dann mache ich mir einfach nonstop den ganzen Tag ein schlechtes Gewissen, ob ich irgendwie, weißt, etwas vergessen oder bin ich eben zu langsam gewesen und für das sind alle anderen müssen springen oder... Kein Plan! Ja, es ist schon eine Art, in dem Sinne wahrscheinlich schwierig, so Sachen grundsätzlich, aber also weil es halt du ja dir wie angewandt hast, zum eine Art so zu denken oder eine Art die, aber eigentlich rein theoretisch wäre es ja wie so, dass in der Theorie müsstest du ja wie den Leuten einfach mehr vertrauen, dass sie dir schon sagen, wenn etwas wirklich falsch wäre. Und wenn sie es dir nicht sagen, dass es dass sie selber die schuld sind, wenn sie es dir nicht sagen. Ich weiss. Aber ja, das kann man natürlich schon einfach sagen. Aber dass du dann immer daran denkst oder so. Also, Und noch komisch, ich fahre ja mit jemandem mit vom Bahnhof oder zum Bahnhof. mm. Und heute mit Jenny nicht mitnehmen, habe ich Sarina gefragt, darf ich mit dir mitkommen? Sie sagt ja. Und ich merke, dass Sarina das nicht gerne macht, so einen Umweg fahren. Und er hat schon x-mal gesagt, setz mich einfach am Bahnhof direkt an deiner Heimfahrtstrecke ab. Mm. Ist mir wurscht wo, hauptsächlich ich muss in einer halben Stunde den Berg drauf und wieder ablaufen. Mm. Und nachher hat der andere auch noch gesagt, ja, sie würde gerne mit Sarina mitkommen, weil sie kein Auto mehr hat. Und sie sagt, ja gut, ja, wo wollt ihr denn an welchem Bahnhof? Und dann hat die andere gesagt, ja, weiss nicht, Bütschwil muss ich noch meine Autonummer holen und dann weiss auch nicht, Bütschwil Bahnhof, Wattwil Bahnhof. Ja, ich fahre einfach nur an einem Bahnhof. Und dann habe ich gesagt, ich steige nur dort aus, wo es haltet. Mir ist das scheißegal wo. Und dann während der Autofahrt bin ich hinten gesessen und sie 2 vorne und sie haben voll so
Und ich bin halt einfach ruhig hinten gesessen, weil ich bin einfach am Arsch war. Nach dem Ausstieg habe ich gesagt, hey, eben, merci vielmals, schönen Abend, bis morgen. Ist nicht gekommen. Und dann sagt die andere, ja, ciao, schönen Abend, danke viel mal, ich bin dir mega dankbar. Ja, ciao. Und so, oh mein Gott. Und da habe ich so auf Krise. Wieso? Ich weiss nicht, wenn alles so 20 Oktaven höher muss sein, es ist alles lustig. Die andere ist jetzt zu mir gekommen, ja, ich muss noch schnell ein bisschen. Mega witzig, dass du musst pissen halten. Was weh? Ich hoffe, die hören das nie, aber Mann. Ui. Ja, mega Es lustig. ist, wenn ich gute Laune habe, ist es voll easy. Dann bin ich am nächsten Tag auch voll dabei. Aber heute habe ich es so, heute habe ich es echt nicht gebraucht. Ja, so Tage gibt's. Ja. Ich war letztens auf einem Kundengespräch und habe mit mehr Kopf zurückgekommen als vorher. Es war eine mega nette Leute, aber die hat so laut und so viel geredet. Ich will heim. Ich will heim. Also, aber da könnt ihr schon einen Rabatt. Sie haben von dir einen Rabatt wollen und du musst sagen nein. Nein, vom Chef. Ja. Aber ich finde es immer so Diskussionen so gar nicht gerne, wenn es um Preise geht. Ja. Weißt du, ich bin immer viel zu nett. Sag, Ja. ja, da kann man schon. Dann der Chef so, ich muss auf etwas lernen. Ja, das ist wirklich so. Ja. Kennen die Menschen, die die Lautstärke nicht regulieren können, wie sie reden? Ja. Hallo, Ja. ich kann mich. Weil du Ah, kannst das ist Ja, das nichts. durchaus schon, ja. Oh mein Gott. Ich bin mit dem Franco vom Montag bis Mittwochmittag in Interlaken am Arbeiten. Wir haben dort in einem Hotel gepennt. Und am Mittwoch war mein 5. Arbeitstag am Stück. Ich weiss, es ist nichts Spezielles, aber gleich, ich war am Arsch. 2 Stunden heimfahren und ich habe eigentlich gedacht, er pennt nebendran, weil er ist krank eigentlich. Dann hat er sich ein Red Bull gekauft und war voll aufgetragen in diesen 2 Stunden. Und er ist wirklich ein Mensch, der redet so ganz normal mit dir. Und irgendwann fängt er einfach so mega laut an mit dir reden und du bist im Auto und es ist so mega laut. Und du denkst, Kollege, hörst du dich eigentlich? So ein richtig gefährlich. impulsiver Mensch, der Auto fährt, mit mir redet und plötzlich dreht er einfach das Radio voll auf. So, hey, wir sind mit einem Gespräch. Und dann reden wir wieder nicht mehr und dann dreht er wieder leise. Und einfach mal plötzlich wieder laut. Und so. Es gibt so viele Menschen, die mich aufregen. Ja, Mima, musst ein bisschen gechillt. Joshua! Das legt sich aber richtig gut. Was hast du gesagt? Eben. Was Wenn hast du ich gesagt? mit vollem muss chillig sein, Namen alles muss wiederholen. Gell, hier, Mima. Es ist im Fall so und so, gell? Ich habe so Freude an dem. Oh no. Darum bin ich weniger wert, weißt du. Weil ich Ja. sehe Mima nerven. Gell, ja, Mima. Ich nerve Joshua. dich. Aber Hast ist du cool. Joshua keinen Zweitnamen? So einen richtigen. Nein. So, was sind wir? Wir machen jetzt... Das ist die Nacht. Ah, jeder Mensch ist radikal. Brauchen die Leute etwas Radikales in ihrem Leben? Ja, nein, das mit... Ist dort etwas drin irgendwo? Da hinten? Wieso brauchen die Leute etwas Radikales in Ich ihrem habe Leben? einfach das Gefühl. Also Weil was die Radikales? Leute, die so richtig abgehen auf so Fragen von wegen Nutella mit Butter oder ohne, also mit Anke oder ohne Anke, das sind immer so woke Menschen, die so voll abgehen. Nein, da gibt es nur mit und da gibt es nichts anderes. Und dann denke ich so, Bro, alle Leute, die radikal sind, die sonst einfach so alle Ausländer raus, denen ist das egal. Denen ist egal, ob Nutella mit oder ohne Butter ist oder Ja, was. ich weiß. Und deine Theorie ist, Am dass, Adolf ist es egal, ob du nicht mehr... deine Ja. Theorie ist, dass wenn man nach nichts sonst Extremes hat, braucht man trotzdem etwas. und darum nimmt man das mit unnötigen Nutella-Zeug. Sachen. Darum gibt es genau so Sachen überhaupt. Aber du bist auch so extrem. Du fickst auch alle an, die es nicht so machen, wie du es denkst. Was Bei denn? was? Ja, bei so vielen Sachen. Beim Kochen? Bei gefühlt allem, was ich mache. Ja, ich gehe einfach Bei gefühlt allem, was der Sven macht. Ich gehe auch von Bei der gefühlt allem, was der Nobs macht. Ja, das Bei sind das selber gefühlt schon. allem, was der Julian macht. Bei Nein, das gefühlt- stimmt nicht. Ich gehe einfach von der Effizienz aus. Wenn ihr Sachen machen, die keinen Sinn machen.
Dann ist es einfach dämlich. Also es gibt ein paar Sachen, wo es nicht um Effizienz Und wenn ihr es nicht geht. akzeptiert, sind ihr selber die schuld. Aber sonst hat sich Mein einer nicht. Musikgeschmack hat nichts mit Effizienz zu tun. Am Julian sein Musikgeschmack hat nichts mit Effizienz zu tun. Was? Ja. Aber Aber du reagierst sehr radikal, wenn es um das geht. Ja, weil, wenn ich frage, ob ich an Rave komme, sage ich nein, will ich nicht, weil ich es scheiße finde. Ja, nein, du sagst, du beleidigst auch unsere Musik. Nein, ich Nee. sage nur, ich verstehe nicht, wie man das gut finden kann. ja, Ja, und- aber wenn und du nicht kannst- bist, sagst du es so, ja. Du bist so eine Missgeburt, Alter. Ja, aber Red wie eine das Missgeburt. ist schon der Und Unterschied. ich bin ja woke, weißt du? Jetzt beleidigt er mich so fest, das ist auch radikal. Wenn er merkt, dass Nein, dort, was das eigentliche Ding ist, ist ja, das ist ja auch das Fundamentalismusproblem. Nicht, du glaubst, Bist du Fundamentalist dann? du hast das Gefühl, dass du eine Art Recht hast. Also du bist voll überzeugt, dass du Recht hast. Und bei einem Nutella-Brötchen, ob das mit Butter ist, was wir ja wissen, dass man es mit Butter isst, aber das ist eine andere Und Diskussion. er beleidigt auch immer Ähm. meine Sandwich-Geschmäcke. Ja, aber dann sagt er... Und dort sagt er nicht, es versteht, sondern er sagt, das macht man nicht. Ja. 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 dann Ja, bist aber du ich ein bin ja auch Fundi. woke. Dann bist du auch ein bisschen Fundi. Und darum, er ist Ich bin ja woke, weißt du, was er ich ist meine? verheiratet mit dem also nicht Mimi, aber mit Extremismus, ja. ja. Mit dem ist er schon verheiratet, du kommst erst noch. Das würde aber... Ja, eben, ich sage- das würde deine Theorie einfach... ja, Das will ich nur die Theorie unterstützen. ja, Bist du woke? belegen. Ja, ich bin Du woke. bist woke. Ich habe politisch keine radikale Meinung. Doch. Schon, was denn? Okay, Ich habe die wenigst radikalste stimmt. Meinung Nein, in dem politisch nicht, ja, politisch Schu, nicht, hast ja. du politisch radikale Meinung? Politisch nicht, nein. Hat das wenn die politisch Du hast die politisch radikalste Meinung? radikalste Meinung von Was uns, heißt ja. radikal? Ja, Ja, links oder rechts wo radikal. das ganz, wo wir hier geredet haben, du fändest es rational. Oh shit, was Ja. Ich weiß nicht, was da ist, aber... Nein. Ja, Wenn man den freien Willen wegnimmt und alle mit dem Neuralink den freien Willen nimmt, damit sich alle so benehmen, wie es dir gefällt. Nein, das habe ich nicht gesagt. Ich habe gesagt, es wäre Also- wirtschaftlich gesehen rational wahrscheinlich. Ja, Ich kann mir vorstellen, dass wenn der Neuralink, wo ja jetzt Hirn rein tust und vielleicht jetzt immer mehr Funktionen vom Hirn auch kann übernehmen, weil vielleicht das Hirn so krass ist und kann die Verbindungen selber Ja, wir machen sind ja aber im und dann Klimawandel lernen. gewesen, dass sich alle daran halten. Ich weiß nicht mehr, wo das wir... Aber der Oder Punkt nein, ist etwas sind wir das anderes. Nein, ich habe dort gesagt, Oder was ist warte, ja. wegen der Werbung. Du hast gesagt, Ja, es hat angefangen mit der Werbung. es wäre Ja. schon schäbig, wenn so Werbung reinkommt aufs Mal. Nachher habe ich gesagt, ja, eine Art, es wäre ja krass, wenn du könntest Roboter, du bräuchtest dann keinen Wir Roboter sind beim mehr. Abo gewesen. Wir sind dann zuerst beim Abo gewesen, dass er gesagt, wenn man kein Geld mehr fürs Abo hat, dann kommst du Werbung. Und dann hast du gesagt, nein, es wäre gescheiter. Nein, dann habe ich gesagt, Wenn- man oder man könnte, ja. man könnte auch, der Neuralink könnte dann auch dich übernehmen, Ja. dein Hirn und deinen Körper nutzen, zum Arbeit zu verrichten, bis du das Abo vom Neuralink wieder kannst eine Art zahlen. Benz, weißt du, was ich meine? Nicht? Bist nicht gefolgt? Also, Also ich habe es glaube ich selber mitbekommen. es geht darum, du kommst Ja. vielleicht Neuralink, wo einen Chip im Ding, Also, dann musst musst du du irgendwie machen, zahlen. dass du du musst Neuralink wieder zahlen kannst. Genau. Ja. Und jetzt könnte man ja auch machen, dass der Neuralink einfach, der Chip, wenn es irgendwann so krass wäre, dass er könnte auch Hirnfunktionen übernehmen und so, dass eine Art wie, ob das möglich ist, wahrscheinlich nicht, aber gleich, in Zukunft kann ja alles sein, dass der Neuralink dann sagt, okay, ey, ich übernehme schnell dein Hirn um deinen Körper benutzen, um irgendetwas zu schaffen, zum Geld verdienen, bis du das Abo wieder kannst zahlen. Dann werden einfach alle prostituiert. Genau, wahrscheinlich, weil das effizient ist. Und Aber nachher hat der Shiu gemeint- unsere Vasektomie-Ding ist das unethischste. Das habe ich ihm genau auch gesagt. Das habe ich ihm auch gesagt. Ich bin nicht für das. Ich sage nicht, dass ich das geil finde. Ich meine, ich habe nachher überlegt, okay, wenn wir das weiterziehen, heute ist ja so voll das Ding, dass wir wieder Roboter machen. Und das Problem bei den Robotern ist, dass man es nie so gut herbringt wie der menschliche Körper. Ja, und du machst einfach die Das menschlichen Körper als heisst- Roboter. Du kannst einfach menschlichen Körper nehmen, vielleicht bis 18 durchfüttern, ist vielleicht kosteneffizienter, wirtschaftlich effizienter, ob ein Mensch, der eine Art wie... Und es gibt ja keine fette Leute bis 18. Ja, du könntest Du einfach... kannst die Krankenkasse steuern, wenn es so wieder günstiger macht. Ja, und die könntest dann, ab 18 können sie dir so einen Vertrag überschreiben, so, hey, ich will jetzt die nächsten 50 Jahre nur noch träumen, irgendetwas Geiles in meinem Hirn, für das brauche ich noch ein bisschen Kapazität vom Hirn, dass ich etwas träumen Geiles. Und den Rest, mein Körper könnt ihr haben.
Und dann wäre das Der vielleicht... Joshi wieder erst was etwas machen. Dann wäre Ja. das vielleicht kosteneffizienter, Nein. als dass du jetzt selber anfängst, Ich hab mega Roboter Angst vor bauen, dem. verschiedene für alle Ich habe von diesen verschiedenen Black Mirror-Folgen, was um Funktionen. das geht, habe ich Albträume bekommen. Nein. Ich kann nicht mehr ruhig schlafen. Ich soll mich monatelang verfolgen. So ein Scheissdreck. Wenn dir einer anbietet, dass du den ganzen pennen kannst und träumst, so wie du träumst, Alter, dann wirst du sofort Ja sagen, Nein. du liegst sonst Ah. in dem Bett. Nein, ich würde nie Ja sagen. Du machst jetzt sonst schon Ich habe vor fast nichts so Angst wie vor dem. Das ist wieder richtig etwas Uneffizientes, weil dann vergütest du richtig den Körper einfach. Was? Weil dann liegst du ja gleich nur rum, wenn du schlafst, dass du deine Träume hast. Das heisst, du verwehrst jemandem deinen Körper, der vielleicht das braucht. Wo mehr Freude hätte. Ja, aber das interessiert mich nicht. Lustblick. Ich habe einfach zu fest Angst vor so etwas. Würdet ihr euch einen Neuralink gönnen? Nein. Und wenn du gelähmt wärst und der Neuralink Nein. könnte dich wieder Nein, abschnüren, Oh, nein, that's lasse- safe. ich nehme nur einen, den ich wieder selber wegnehmen kann. Aber ich lasse nichts einpflanzen. Mein Gott, Alter, wie alt bist du? 80? Ich sage ja, ich habe vor so etwas Angst. Ja, aber Bro, wenn du gelähmt bist, wie viel wert ist dein Leben noch? Dann würde ich alles machen, was ich kann. Dann ist es doch mir scheißegal, wenn es dann am Arsch ist. Ja, aber ich würde dann warten, bis ich etwas, das ich kann, wieder wegnehmen selber. Wie soll das gehen? Und dann nimmst du es selber weg und dann geht dein Hirn kaputt. Ja, dann geht es halt kaputt. Wie setzt du etwas, wo... Also, ich würde nicht den Neuralink, wenn es etwas anderes gibt, Du hast wo einfach es Angst vor Musk. einfach nur darum geht, dass um diese Funktion wiederherstellen. Du hast einfach Dann Angst, schon. Prothese. du hast eigentlich Ja, Angst, Prothese, ja. du hast eigentlich einfach Angst vor Musk. Nein, einfach vor so einer Idee wie dem Neuralink-Ding. Okay, ja. Dass Internet Verbindung hat. Das einfach, dass du dein Hirn, dass jemand Ja. wie Zugriff auf dein Hirn haben könnte. Aber so weit ist es, glaube ich, jetzt noch lange nicht. Ja, aber Ja. das Konzept Ja. macht mir Angst. Lustig. Voll. Ich kann einfach nur die... Ich kann denken, aber das wäre dann eher so... Klar, auch dort muss man nuancieren und so. Aber ich wäre ja genau nicht für so etwas, weil ich finde, das Leben vom Menschen, Aber so ja, wie es jetzt ist, hat mehr... theoretisch wäre ich schon dabei, Er hätte so gerne rein, Alter. Nein. Ja, ich macht das so viel. Ich rede ja auch wie zu viel. Aber Aber er hat auch immer nur dir drin. ich habe zu wenig Testosteron-Autorität. Darum eine Art, so aus meinem Standpunkt ist ja das menschliche Leben eben mehr wert, als einfach, dass es eine effiziente Produktionskraft ist. Aber in der freien Marktwirtschaft oder beziehungsweise FDP-Vibes so wäre eher das ein bisschen, weil irgendwann wäre es Ja, aber vielleicht Bro, es wirklich ist ja so dann wie die Matrix. Was effizienter. macht das Leben aus, Kollege? Das ist ja deine Gedanken. Ja, Also, voll. wenn die Roboter deine Energie, körperliche Energie brauchen und du in einer Matrix bist, wo alles chillig ist, was dann wieder nicht geht, weil Menschen Krieg brauchen, aber das ist ja scheißegal, ist ja dann chillig. Nein. Dann macht ja was macht denn der Mensch aus? Du weißt ja jetzt auch nicht, ob wir in einer Simulation sind. Das ist ja das Simulationszeug. Ja, aber ja, das weiß ich nicht. Aber so wie ich es wahrnehme, ist ja wie, haben wir so eine objektive Realität, die wir zusammen teilen, wo wir nicht wissen, wie die Objektivität aussieht, aber wir teilen es. Und für mich der Wert vom Leben ist ja die Freude, die ich mit euch zusammen erlebe. Und dass ich das Gefühl habe, dass wir wirklich etwas miteinander eine Art können teilen und dass es irgendwann auch unser Leben wie halt vorbei ist und dass wir jetzt die Zeit, die wir haben, mega geniessen können. Das ist für mich der Sinn vom Leben. Also das ist... Ja, das kennt man ja im Roboter hin, aber ist egal. Was Das hast du noch glaube ich sagen, nicht. Joshi? Also weißt du, das Wieso werden wie... nicht? Ja, du Mal, das fängst... ist ja wie in einem Game, Alter. Wenn du zusammen in die Minecraft-Welt reinkommst, dann bist du zusammen in der Minecraft-Welt. Ich halt das, was für mich schon noch klein hoffnungsvoller macht, ist, dass ich noch die Hoffnung habe, dass es auch ein bisschen Sinn noch von außen irgendwie gibt. Eben irgendwie, ich weiß nicht, ob es Gott. einen Gott gibt oder das Leben nach dem Tod oder so. Halt irgendetwas, wo... Jesus. Ja, ich will jetzt nicht so weit gehen und will... Ich würde eigentlich nicht, dass es etwas wie die Bibel gibt. Also, Ja, nein, mehr so halt, dass irgendwie wir nicht einfach aus Zufall entstanden sind, sondern dass es vielleicht wie nach dem Tod noch irgendetwas seelenmäßig weitergeht, weil es ist einfach die Hoffnung so, weil es wäre ultra lustig, dann würden wir einfach nachher weitermachen. Ja, du kommst in die nächste Simulation. Ja, aber es wäre wenn du voll jetzt von der geil. letzten Simulation nicht weißt, weißt du auch dann von der letzten nicht. Ja, aber ich finde es ja trotzdem mega geil, Und was das ist alles zu denn erleben. Ja, ja, gleich, aber dir geht es ja um Zeit. Ich will wissen, was die Joshi vorhin wollte sagen. Ich weiß es sicher nicht mehr. Doch, das Was weiß hast ich du noch. wollen sagen? Ja. Theoretisch wäre ich der Erste, der Ja sagen würde. Du hast schon recht. Aber ich habe gleich Angst vor dem Szenario. Hm. Weil mir geht es darum, was eben zu dieser Black Mirror-Folge, die ich gesagt habe, die mich so verstört hat.
Dort ist es darum gegangen, in der einen Folge, Das hast du Sie schon haben- erzählt im Podcast. das hast du schon mal erzählt. Mit dem Mann, der noch in der weißen Raum gesperrt wurde oder so. Ja, genau, es ist eine Kopie von seinem Bewusstsein gemacht Ja. worden, damit sie nachher herausfinden können, Und das ist ewig was so passiert drin ist. Und dann haben für sie ja ihn. ewig so drin Ist eingesperrt. ewig vorgekommen. So etwas macht mir Angst. Ganz viel Angst. Und ich weiß nicht wieso. Jetzt habe ich langsam ein bisschen mit dem gelernt umzugehen. Aber dort, wo ich das Du hast erste Mal... Angst, dass etwas unendlich ist. Ja, Also du bist froh, dass dein Leben endlich ist. eigentlich schon. Ja. Mittlerweile. Früher habe Dann ich... macht dir früher aber habe ich auch so Angst Sachen, davor Dann macht gehabt. dir auch so Sachen wie Bibelangst. Ja. Mir macht das mega Angst, das Konzept von der Bibel. Das Leben nach dem Tod weitergeht. Ja. Aber, also, ich verstehe es, wenn du wie sagst, okay, du hast Angst davor, Mir macht dass auch das Art wie Konzept so von ein einer Cycle Hölle Angst. ist, dass es so ein Ja, das ist Cycle ja ist, wo nochmal du, ein nicht, Next wo du Level. selber nie kannst eine Art wie realisieren, dass es ein Cycle ist und dann geht es einfach immer unendlich weiter so. Das ist schon Straub und Beängstigend, das verstehe ich schon. Das würde für mich aber keinen Sinn machen. Also vor dem Cycle habe ich keine Angst, weil du fährst ja wieder wie von vorne an. ja. Dann weißt du ja nicht mehr, was vorher war. Vor was hast du Angst? Dass du nach dem Tod auferstehst und dann merkst du, wie, Du lebst okay, unendlich lang jetzt im lebe ich Himmel. für Wenn ewig. du in dieser Form unendlich lang lebst, in der gleichen Form unendlich lang lebst, das finde ich beunruhigend. Ja. Sehr beunruhigend. Sehr. Ist Sehr wichtig, dass es erst beunruhigend. sagt. Sehr gut. Also, vor allem, also Wenn du noch wirklich mehr einen Ausweg beunruhigend hättest. mich, dass wie gar nichts da ist. Ausser Weißt dir. du, wenn, ja, das macht mir am meisten Angst. Cool. Das ist sehr unwahrscheinlich, dass das passiert. Ja. Ja, das ist sehr unwahrscheinlich. Das ist sehr Wie lange das wie lang passiert. fändet ihr so die coolste Zeit, so, wenn ihr könnt auslesen, wie lange das ihr lebt, wie lange würdet ihr machen? Gesund leben. Also weißt du, Keine wieso? Ahnung, mittlerweile würde ich sagen, ich lebe einfach so lange, bis ich keine Lust mehr habe. Ja, wie lange wäre das etwa? Ja, das weiss ich doch nicht. Ich bin noch nie so lange Ja, aber du musst jetzt entscheiden und dann lebst du so Und lange. wieso denkst du so, hey... Das ist der Poker, Kollege. Du sind- gamblest doch Aber so mit dem gerne. Verfall vom Körper hätte ich jetzt so gesagt 80 höchstens. Nee, das Nein, Ding ist ohne eben- Verfall vom Ding ist Körper, eben, das hat er ja Wir gesagt. finden ja jetzt langsam raus, welcher Teil von der Genetik so für den Verfall vom Körper verantwortlich ist. Und du Das kannst ist die ja Sachen- scheißegal, ob das erklärt ist, das ist ein rausnehmen. Szenario, das und erfunden das, ist. Nein, das wird eben vielleicht relevant. Ja, machen, aber das spielt ja keine Rolle. Das können wir dann Ja, mal sagen. dann Du kannst eigentlich. nachher entscheiden, willst du dich operieren lassen, also willst du so dein Genom so ein bisschen probieren zurückschrauben. Jetzt das Ding ist halt, wenn ich so ausrechne, wie lange ich lebe, halt immer fit bleiben. Ja, dann vielleicht schon mehrere 100 Jahre. Schon. In dem so einem Szenario schon, weil dann hast du wirklich, kannst du mal ziehen und sagen, also, schau, ich muss ja keine Angst haben, dass ich alt und krank werde, weil Ja, und in dem Scheißegal. Szenario, was die Yoshi sich leisten können, dann können sich seine Kollegen auch leisten. Hm. Und dann, das Problem ist ja nur der Verlust, wenn du so ein Wolverine wärst, dann ist das das Problem. ist scheiße, wär Alter. scheisse. Dann Ja, würde dann ich ist echt so der voll Verlust. Kugel gehen, wenn der erste Wenn alle gestorben ist. anderen- Oder wenn alle gestorben sind. Wenn alle Genau, anderen ja. gehen und du musst überleben. Aber eben ja. so ein Szenario, wo, ja, dann voll easy, ein paar hundert Jahre, voll easy. Ja. Und dann irgendwann hast du keinen Bock mehr und dann sagst du so, schau, nach 500 Jahren, so, hey, ich habe es gesehen. Hey, wir alle miteinander. So, aber ich will schon noch warten, bis es bis Ich wüsste nicht mal ins leben. Weltraum fliegen. Also, Mich hat jetzt einfach wundern, wie sie ist. ja, das nimmt mich vor allem auch Wunder, ja. Also einfach, wie sich das Zeug entwickelt. Ich will nicht mal unbedingt leben, sondern einfach dann, kann ich nach 100 wissen, Jahren was mal passiert. reinschauen. So, ja, so. Das ist vielleicht dann, das ist nicht einmal so unrealistisch vielleicht. Wenn wir herausfinden, wie man kann Leute... Dann gehst du in die Kryokapsel Ja. rein, wartest ein Weile und dann lässt dich rauf. Wenn Aber von dem das hätte ich auch herausfindet, Angst. Von dem hätte ich auch Angst. hätte ich auch hohe Angst. Von dem, nein, von dem, boah, Das ist boah, cool. boah. Stell Von dir dem habe ich ja schon vor- Albträume gehabt. Stell Ui. dir vor, du gehst so in eine Kapsel rein, so, sie frieren dich ein und irgendwie hast du vor, so in 100 Jahren wieder zu erwachen und so und irgendetwas geht falsch. Das Ding, nur schon, weil ich Fallout 4 angefangen habe zu spielen, könnte ich es schon nicht machen. Also, Weil das ist ja genau das Szenario, dass er aufwacht in dieser Kapsel und alle sind tot und außer der Ringe. Was Nein, auf jeden Fall. Was spielt keine Rolle? Unsere Meinungen. Ja, nein, einfach, das glaube ich nicht, dass das so schnell kommt. Weiß ich nicht. Ah ja, genau. Weil ich Platzangst habe. Ja. Ich glaube aber auch nicht, dass das überhaupt funktioniert. Und wenn, dann könnten wir es uns nicht leisten. Wahrscheinlich nicht so schnell, Hallo. aber Ja, aber in dem Szenario, wo du mehrere 100 Jahre leben kannst du so wirklich gechillt nehmen, kannst du ein bisschen so... du musst ja dort immer, arbeiten. aber du musst ja schon immer Ja, aber auch das fände ich wieder scheiße, würde ich dies- lieber leben als das. deinen Lebensunterhalt verdienen. Ja, aber wenn du nicht mit den Dings leben, mit der Angst leben musst, dass du krank oder alt wirst, Mhm. kannst du Ciao. das Leben ganz anders angehen. Ja.
dann kannst du ein ganz anderes Zeug machen. Ja, das stimmt schon. Dann kannst du so Jobs annehmen und sagen mal, weißt du, ich lebe eh noch so und so viel Jahre. Nachher, ich bin doch jetzt am Aufnehmen, Mima. Und weißt du, wenn es so schlecht geht, kannst du mal mehr, kannst du einfach mal Wiki mit gutem Gewissen. Ja, was soll ich machen? Ich nehme jetzt mal ein paar Jahre. Kann ich nicht entscheiden, ob ich weg bin oder nicht? Scheißegal. Ja, manchmal schon. Machen wir noch schnell eine Tierlist zum Abschluss, unsere Chips-Tierlist. Wenn wir uns die nicht sparen. Wenn wir uns die ersparen. Hey, schau, es sind jetzt schon 100 Minuten. Weißt du, wie lange bin ich am Schneiden? Ja, und ich hoffe, dass ich es herbringe. Jetzt hat es wieder irgendwie die Dings, wir haben zu lange aufgenommen, jetzt zeigt es wieder Ding nicht an. Mal schauen. Easy.